Hello, hello. Ist da was geboten? Geht da was? So, einen wunderschönen Mittwochabend. Der Herr Highlander ist schon da. Frau Birgit, habe die Ehre. Der Mister Opze ist auch schon da. Der Sigi ist auch schon da. Sehr gut. Burgi, habe die Ehre. Sprengi, grüß Gott beinand. Wie geht's euch? Hammer Geht's uns gut? Hammer Weihnachten gut überstanden, ist die Frage. Ich hoff doch. Ich hoff, ihr seid alle sauber beschert worden. Ihr habt alle, ja, ihr habt alle einen guten Appetit gehabt. Ich für meinen Teil kann mich nicht beschweren. Zwei Tage Raclette, ja, war intens. Aber ja, da hammer wieder. Es ist Zeit, dass mer wieder in den normalen Alltag zurückkommen, was Streaming angeht. Ja, die letzten eineinhalb Wochen waren ein wenig durcheinander, aber ich glaub, das passt so jetzt. Ja, Luki lässt auf sich warten, hat eigentlich jetzt Treffpunkt im Wohnzimmer. Oh, da wart d'Schaufelfrau schon. Hoffen mer, dass er gleich bei dir ist. Ja, Fressgelage überlebt, sehr gut, überlebt, sehr gut. Viel gegessen und nichts zugenommen. Das ist doppelt, das ist halt dann natürlich ein doppeltes Plus, gell? Wenn's du halt fressen kannst und dann trotzdem nicht zunimmst, ja. Ich mein, ich weiß nicht, ob ich jetzt zugenommen hab, ich kann's euch nicht sagen, ich hab mich auch nicht gewogen, sag ich euch ganz ehrlich, wie's ist. Aber ja, ich glaub, dass nicht dramatisch ist. Bauchumfang, bissel gewachsen. Auch keine Schande nicht. Um Weihnachten muss das einfach sein. Das ist gewissermaßen vorgesetzt. Ja, da muss das einfach so sein. Ja? Schauen wir mal. So schnell es drauf hast, kriegst du es auch wieder runter. Versteh die Frage nicht, AC/DC muss laut sein. Ja, aber nicht so laut, dass ich einen Tinnitus krieg. Ja? Ich hab's auf dem Headset, ja? Darfst du auch nicht vergessen. Bronchitis wird noch bis Silvester auskuriert, wird schon. Aber, Sigi, dann von meiner Stelle natürlich alles erdenklich Gute und schnelle Genesung. Ja, der Angelo lässt auch noch nicht auf sich warten, sehr gut. Batterien von der Waage rausgefallen, grüß dich. Blöd. Manchmal ist Schicksal halt einfach mal zauberhaft, gell? Angelo, habe die Ehre, alles fit bei dir. Kannst du schwanger sein? Ja, das ist das andere. Stimmt, man kann, wobei, haben wir ja, ne? Durch den Semcro Clan haben wir gelernt, über Schwangere sollte man keine Scherze nicht machen. Also, ja, kann man auch mal übersehen. Aber gut. Ah ja, schön, schön. Heut, Leute, heut wird's, glaub ich, ich glaub, heut haben die ein oder anderen Fehlschüsse und die ein oder anderen Performance-Probleme vorprogrammiert. Wir haben ja das letzte Mal vor knapp 14 Tagen The Last of Us angefangen, ja. Ich war seitdem nicht mehr im Spiel. Es könnte sein, dass ich das eine oder andere vergessen hab, wie die Steuerung funktioniert, ja. Und meiner Kartoffel-Aim wird das Ganze dann natürlich auch nicht unbedingt positiv entgegenwirken. Aber mehr Kartoffel-Aim ist mehr Lacher für euch und mehr Unterhaltung ist bekanntermaßen auch mehr gut. Also ich glaub, das könnt's dann auch damit leben, ja. Ich weiß nur noch, wir han in so einem Hochhaus stecken geblieben, ja, oder stehen geblieben, besser gesagt, da wo wir aussneaken müssen. Wir haben jetzt vor einer Horde Zombies, da müssen wir irgendwie umsneaken, schießen oder laut sein ist absolut keine Option, weil die sich dann zu zehnt auf uns stürzen. Da werden wir dumm aus der Wäsche schauen. Ja, da müssen wir mal schauen, ob wir das jetzt dann hinbringen. Semcross plus Schwangerenwitze ist Bonk. Ja, so ungefähr. Genau. So ungefähr. So kann man's sagen. Aber ich hab Bock auf The Last of Us. Ja, also, wie gesagt, die letzten eineinhalb Wochen ist ein bissel drunter und drüber gegangen mit der Regelmäßigkeit und auch mit dem Content an und für sich. Da ist ein bissel was dazwischen gekommen. Wir haben einen Community-Zock gehabt, wir haben ein Wunschgame zwischenher gehabt, wir haben dann Weihnachten gehabt natürlich auch. Ja, der Billinger ist, der ist auch schon, apropos Weihnachten. So. GamerB 98 HAWEDEYEY Leit. Habe die Ehre, Mister Billinger, merci dir für deinen Resub im 10. Monat. Ja, der Babybazi ist ein Monat alt, sehr, sehr gut. Billinger, danke dir. Viel Spaß weiterhin in der Basic und viel Spaß mit den Mods. Vielen lieben Dank. Wie geht's dir? Alles fit bei dir? Ich hoff, du hast Weihnachten gut überstanden. Aber ich geh mal davon aus, sonst wärst jetzt net da. Naja. So. Ich kann enk schon en kleiner Sneak Peek geben. Was heißt Sneak Peek? Habts eh im Discord gelesen. Mir werden am Samstag, genauso wie an Weihnachten, auch an Silvester en kleiner Frühschoppen-Stream machen. Auch wieder so auf 9:30 bis circa 13 Uhr. Da zocken wir tatsächlich auch außertourlich noch einmal ein Spiel an, das, was ich eigentlich schon sehr, sehr lange mal testen oder spielen wollt. Gewissermaßen auch so ein bissel als Kulanzverhalten für der Fichterli ihr Wunschgame damals. Und zwar zocken wir dann so ungefähr eine Stund, eineinhalb maximal, werden wir Hollow Knight einmal anzocken. Ja, das Spiel interessiert mich tatsächlich schon eine ganze Weile, bin mir aber nicht sicher, ob ich das spielen möcht oder nicht. Wir zocken es auf alle Fälle an Silvester am Samstag einmal ein bissel an und dann machen wir noch gemütlich en Schmatz. Das haben wir auch schon eine Zeit lang nimmer da. Lassen wir das ganze Jahr, Twitch-Jahr und alles, was so ein bissel gewesen ist, Revue passieren. Ich glaub, das wird für den Jahresabschluss eine gute Sache sein. Das kann ich schon mal sagen. Aber heut ist heut, heut spielen wir The Last of Us und ich glaub, das ist grad ein gutes Stichwort, dass wir mal langsam das Zocken anfangen. Was tät man da davon halten? Ich hoff, das ist eine Idee. Aber ich glaub, dass das eine gute Idee ist. Schauen wir mal. So, ich bin mir natürlich jetzt nimmer hundertprozentig sicher, was ich für Soundeinstellungen gehabt hab für The Last of Us, aber ich glaub, es war auf God of War Niveau. Also bitte schreien, wenn's zu laut oder zu leise ist, okay? Dann kriegen wir das hin. Ja, mir geht's gut, auch wenn ich mal wieder was Neues angefangen hab, bevor ich mit dem davorigen fertig war. Was haben wir angefangen, Mister Billinger? Das ist die interessante Frage. Was für ein Spiel haben wir denn angefangen? Ich spiel momentan privat, wenn ich einmal dazukomm, ein bissel The Witcher 3. Ich kann nicht sagen, wie lang ich's noch spiel, weil das Spiel halt absolut next level groß ist. Aber sonst, ja, kann ich ja so eigentlich nicht klagen. Dev, habe die Ehre. Wunderschönen Mittwochabend. Alles fit bei dir? Haben wir schon Feierabend? Ich glaub nicht, gell? So, wir haben noch gar keinen Ton, merk ich grad. Ja? Ohne Ton wird's schwierig mit Feedback, hab ich gehört. So. Perfekt. Ja? Läuft da schon wieder. Stunde noch? Ei, dann wünsch ich dir auf alle Fälle noch eine angenehme Stunde in der Arbeit, beziehungsweise im Homeoffice, die bringst auch noch rum. Ja? Sigi oder wer auch immer grad da ist, können wir bitte mal einen Shoutout für den Dev machen? Ist das möglich, Mister John Siege? Sie sind grad da, Sie können nicht aus. Sie müssen einen Shoutout machen für den Captain Dev. Bitteschön. So. Sehr gut, da haben wir'n. Leute, gerne mal beim Dev draufschauen, gerne mal aufs Herzerl drucken. Der macht absolut professionelles Monster Hunter Gameplay. Ja, ist unter anderem einer meiner Mentoren, die wo mir das Monster Hunter Spielen gelernt haben. Da darf man gern mal drauf gucken. Ja, Herzerl da lassen, Support ist kein Mord, ihr wisst, wie das läuft. Bitte, Dankeschön. So, mir dun da mal auf Fortfahren. Wir fahren mal ganz weit fort. Ich hab jetzt mit, was? Ich hab jetzt mit einer Armee für Warhammer 40k angefangen, obwohl ich eigentlich noch 10 andere Minis hätt, die mal fertig werden sollten, noch gute 4 Monate, was jetzt da flackern. Okay. Stimmt, über das Thema Warhammer haben wir ja schon mal geredet. Ich hab mir's einmal angeschaut, ich bin zwar absolut nicht drin in der Materie. Aber ja, wichtig ist, dass der Spaß macht. Das ist aber die Hauptsache. So, also, jetzt muss ich mich erst einmal wieder orientieren. Wir haben ja letztes Mal noch einen anderen Buffen gefunden. Nämlich den Revolver, oder? Ja, ich glaub, dass der stärker ist von der Schusskraft her. Aber, ja genau, da haben jetzt einen Haufen Zombies und wir müssen da hinten irgendwie umsneaken. Aber das dürfte nicht allzu einfach werden. Da müssen wir jetzt einmal schauen. So ganz genau weiß ich das nämlich nimmer. Da müsste da hinten irgendwo, geht's nämlich auf und da steht eine Kiste und an derer müssen wir vorbei. Das Blöde ist jetzt, da müsste eigentlich irgendwo eine Flaschen liegen, wenn's mich fragst, aber die seh ich jetzt halt grad einfach auch nicht. Ah, da hinten ist eine Flaschen, das ist gut für uns. Jetzt passt so, wart. Ah, fuck, hat er mich gesehen. Ja, das wird man jetzt wahrscheinlich nicht schaffen. Ja, das schaffen wir so nicht. Das schaffen wir so nicht. Okay. Ja, da müssen wir mal schauen, weil da ist nämlich irgendwo. Da ist nämlich irgendwo. Flaschen gelegen, die wo ma nutzen kennen, dass ma die Zombies ablenken. Aber wo? Lassen ma aa net wirklich Zeit. Die han aa verdammt flink unterwegs. Ja, da lassen ma uns killen. Hilft eh net. Bei uns gibt's sogar en doppelten Shoutout. Ja, doppelt halt besser, hab ich gehört. Sehr gut, danke, Sigi. So, jetzt müssen ma nochmal schauen. Da muss nämlich irgendwo, irgendwo liegt nämlich da e Flaschen umeinander, die wo ma nutzen kennen, damit ma die Zombies ablenken kennen, weil so hammer mir da koi Chance net. So hammer mir da leider keine Chance. Ja, das is gut. Das is. Perfekt. Einmal mehr e Runden mit die Zombies laufen, Mission spielen. Hä, wie jetzt? Hat mir die jetzt trotzdem gemerkt? Okay, die merken das trotzdem. Ma muss doch da wohl denners net gegen die ganzen Zombies schießen. Das war ja wohl komplett witzlos. Das war ja wohl komplett witzlos. Du musst aufpassen! Okay, die Passage, die is net ohne. Die is absolut nicht ohne. Die is absolut nicht ohne, die Passage da, oder? Beziehungsweise können ma uns mehr aa da entlang sneaken. Es is halt blöd, weil da die anner umeinander schleicht. Das is richtig doof grad. Müssen ma jetzt einmal, da muss ich jetzt mal schauen, da hab ich letztes Mal schon überlegt gehabt, wie das alles zusammenhängen kann. Ah, das is jetzt da hinten hie, okay. Jetzt hat er mich, der hat mich halt schon wieder gesehen. Das is halt ohne, also die Passage is echt, die is absolut nicht ohne. Die is richtig schwer. Okay, wie kommst du da vorbei, ohne dass die dich spannen? Irgendwer von denen sieht die ja quasi immer. Weißt du, aber ich bin jetzt spät, verdammt, was versaut? Nein, gar nix, ich bin schon dreimal gestorben. Also das is echt tricky. Das is grad echt tricky. Weil irgendwer von den Idioten sieht die irgendwie immer. Und meine Schusskraft is aber net ausreichend, damit ich die Zombies gleichzeitig töten kann. Da hast überhaupt gar keine Chance net. Also das musst irgendwie, das musst sneaky machen, das geht nicht anders. Ja, da is halt schon wieder instant gelaufen jetzt, okay? Mei, lauf halt, ha. Ja, wie, die lebt noch, oder was? Okay, ihr könnt kommen. Okay, du musst die töten. Du musst, das is so vorgesehen, du musst die ganzen Zombies über den Haufen schießen. Joel. Verschwinden wir von hier. So, wie is jetzt das nochmal gegangen? Wie hat man sich denn jetzt da nochmal heilen können, is die Frage. Warte mal, das war, ah! Achso, ich kann kein, wie jetzt, ich kann kein Medikit nicht herstellen, oder was? Das is bleed. Ja, jetzt Moment amal, das kriegen mer schon. Mir haben jetzt zwar a bissel an Moon eingebüßt, aber das hilft ja net. Man muss ja da eher so durch, ja, okay. Ja gut, wie gesagt, war ja gewissermaßen, hab ich ja das schon vorgespoilert, dass heut der eine oder andere Performance-Fail da dabei sein wird. Ja, aber das gehört halt einmal dazu. Wenn's du mal Zeit hast, vielleicht die Einstellungen. Bazinavi ist mein Bot. Bazinavi ist mein Bot, Birgit. Was genau meinst du für Einstellungen? Hab ich was überlesen? Ist das normal, dass der Rand so gelb ist? Gelber Rand? Das ist, weil... Ah, weil der mein Hauptbildschirm nimmt. Jetzt halt, Entschuldigung. Ich hab noch eingestellt, dass der mein Hauptbildschirm nimmt. Dabei braucht er grad Fenster machen. Passt schon. Danke dir, Birgit. So, jetzt passt auf, da müssen wir jetzt auf alle Fälle mal schauen, da gibt's doch bestimmt noch irgendwo Loot. Ja, jetzt haben wir ja Zeit. Die ganzen Zombie-Idioten haben halt jetzt halt weg. Und passen tut's. So, jetzt können wir uns also da mal in Ruhe sneaky peeky umschauen. Jetzt macht das auch Sinn mit dem Wagerl da oben, weil jetzt hast du viel mehr Zeit, dass du das auf die Seiten schiebst. Aber okay, dann ist es so gedacht gewesen, dass du da die ganzen Zombies über den Haufen schießt. Ja gut, die Flaschen brauchen wir jetzt aktuell nicht, die können wir mal auf die Seiten werfen. Alkohol ist sowieso keine gute Geschichte. Dann hab ich gehört, da haben wir einen Müsliriegel, das, meine ich, hält Gesundheit auf, oder? Wenn ich das richtig sehe, warte mal, wie ist denn das nochmal gegangen? Da oben gibt's, genau, da müssen wir irgendwelche Pillen finden, damit wir uns weiter aufwerten können, aber irgendwie hab ich da noch nicht wirklich viel gefunden dazu. Aber gut, da wird man mit Sicherheit noch das eine oder andere Tabletterl finden, sag ich jetzt mal. Ich geh jetzt einmal davon aus, dass der Ton passt, oder? Also es hört sich ausreichend, es ist aber auch nicht stark. Hoffe ich jetzt einmal. So. Gut. Oh. Achso, ja, da können wir wieder tauschen, das brauchen wir jetzt nicht. Holy shit, da kommst du aber echt in Stress, wenn da fünf, sechs Zombies auf dich zukommen. Bei dir passt's. Sehr gut. Alles gut, Birgit, hab ich gern gemacht. Leute, es dürft's mir da ruhig, ja, grad für die Neue sag ich das mal dazu, wenn euch irgendwas auffällt, wenn was nicht passt, du dürft's ruhig schreien, ich beiß euch nicht. Ja, lieber sagt mir das wer, bevor dass wir dann irgendwie im Stream die ganze Zeit irgendein Problem haben, das, wo wir nicht haben wollen. Okay, Tess, los. Okay, halt fest. Hier, das wird gehen. Hilf mir mal, Ellie. Okay. Alles klar, das sollte gehen. Also, und jetzt kann ich da drüber kriechen, oder was? Bei uns gibt's keinen gelben Rand. Gelber Rand ist was für die sanitären Schüsseln beim Gasthaus Hubermeier. Oder so. Ja, Habedere. Alles klar. Alles fit bei dir. So, kannst du jetzt auch wieder aufstehen? Dankeschön. Schleicher brauchen wir jetzt dabei nicht mehr. Was haben wir da? Okay, das meine war Alkohol und Leinen, die brauchen wir, um ein Medikit herzustellen. Ist das richtig? Nein, das ist falsch. Hä? Was haben wir da grad gefunden? Wir konnten aber ein Messer herstellen. Ja, lassen wir mal eins. Ja, lassen wir mal eins. Danke. Passt, ja, sehr gut. Das ist ein Bait, der beißt wie Sau. Obacht. So, da haben wir wieder einen Müsliriegel. Ach so, wenn man niedrige Gesundheit hat, verzehrt er die automatisch. Okay, alles klar. Ich weiß noch, irgendwie ist das gegangen, so eine Art Adlerauge, dass man sieht, wer wo ist aktuell. Aber das hab ich vergessen, wie das gegangen ist. So, was haben wir da? Gehen wir's an. Ja, du, da ist eine Couch, da hauen wir uns jetzt drauf. Ich mach Feierabend für heute. So, wir müssen jetzt da runter, oder was? Ist das dein Ernst? Wie sollst du denn da runterkommen? Okay. Lul. Hier können wir durch. Ah, okay. Ja, du, dann buck dich mal. Vorsichtig. So, müssen wir mal luren. Aha. Wie schauen wir denn moontechnisch aus? Bei dem Revolver haben wir immerhin 13 Schuss. Bei dem anderen nur zwei, bei der Standardpistole. Immerhin. Jesus! Also, ich denke, wenn wir zurück sind, lassen wir es erstmal ruhiger angehen. Du willst es ruhiger angehen? Hey, du sagtest doch immer, wir sollen uns bedeckt halten. Und du ignorierst mich dann. Tja, nicht dieses Mal. Ich glaub das erst, wenn ich's sehe. Alles fit bei dir? Noch einer halben Stund Feierabend, die Moral gefällt mir, ja. Das war eigentlich das einzig Richtige, wenn du mich fragst. So, da gibt's jetzt wahrscheinlich nix. Da ist grad rechts weggegangen, mein ich, oder? Okay, da gibt's auch nix. Ja, da liegt schon wieder einer. Das ist wieder überhaupt keine gute Sache, ne, wenn da schon wieder einer. Habe die Ehre, Manuel. Na, ist geil bei dir? Wie geht's unserem Meister Alatreon? Ha, da steht, ja, da ist der Russ, da schaut's hin. Aber der ist halt schon gelöscht, weil einfach vor dem Hallenturnier. Du pass auf den Verkehr auf, gell? Und danke dir für dein Lurk. Und dra vorsichtshalber das Radio leiser, nicht dass Jumpscares kommen und so. Das war beim Autofahren auch keine zauberhafte Geschichte nicht. Irgendwie fühlt es sich grad so an, wie wenn wir im Kreis gegangen, aber wird schon passen. Hier lang. Da ist auf alle, aha, da liegt eine Flasche. Wenn da eine Flasche liegt, dann müssen wir die mit Sicherheit für irgendwas her. Oh, liegt da Mun? Ist das Mun? Tess, hier unten. Alles klar, Dave. Danke dir für den Lurk. Viel Spaß weiterhin. Bis später. Ist ein Ziegel. Ja, der liegt da nicht, der ist ja nicht einfach da rumgefallen. Da hat's ebbes drin. Das seh ich schon wieder. Mal das Flascherl da hinten. Molotovs setzen einen Bereich in Brand. Halte zum Zielen L2 gedrückt und R3 im hohen Bogen zu werfen. Okay, es gibt Mollys, alles klar. Da, am Ärmel. Firefly. Ja, die sind vom Pech verfolgt. In der Stadt wie draußen. Na, hoffen wir, dass noch jemand lebt, der zum Treffpunkt kommt. Das wird schon. Aha, wir können jetzt also auch mit Mollys werfen. Schön, schön. Ja, ist gut. Habt ihr Weihnachten gut überstanden? Selbstverständlich, ja. Ich weiß zwar nicht, wie viel Gramm ich mehr jetzt auf der Waage hab, aber wir haben es gut überstanden. Ich hoff, du auch. Ich hoff, du hast ein anständiges Weihnachtsfest gehabt. Aber davon geh ich aus. Pass auf den Verkehr auf, sonst muss der Verkehr auf dich aufpassen. Genau so nämlich. Gut, scheiß auf den Ziegel, wenn man eine Molly hat. Mollys sind besser, WLAN-Verbindung verloren. Interessiert mich jetzt in dem Fall nicht. Oh, da haben wir Pillen. Pillen sind gut. Sehr gut. Ich hoff jetzt einmal, dass das nicht für meine WLAN-Verbindung im Stream zählt. Das war jetzt kacke. Das darf ich absolut nicht feiern, aber bisher. Ja gut, aber wo müssen wir hin? Da auf ja wohl kaum. Und von da oben haben wir gekommen, glaub ich, oder? Von da hinten, ja genau. Oh, was ist da drin? Da ist ein Müsli-Riegel drin, aber warte mal, kann man. Ich werd jetzt wahrscheinlich ein Molly gegen einen Schokoautomaten werfen. Sonst noch was, da ist doch irgendwo ein Ziegel gelegen, oder? Da ist einer. Da war doch irgendwo ein Ziegel. Da. Denke mal. Ich muss dafür irgendwas brauchen, genau. Molotow, immer zündende Idee. Definitiv. So, jetzt wirf ich da mal. Was ist denn das für ein windiger Ziegel? Ich möcht aber da jetzt, ja, aber gut. Learning by doing, Freunde der Sonne. Das muss ich jetzt auch außerfinden, ob wir mir die Scheiben da einballern können. Tatsächlich. Na gut, okay, also, wer auch immer der Hersteller von dem Ziegel war, bei dem kauf ich kein Ziegelbackel nicht. Das kannst vergessen. Ja, imagine, da wirft einer eine Glasscheibe gegen mein Häusl, dann bricht alles ein. Ja gut, aber wo müssen wir jetzt hin? Ist die Frage. Das eine löst ja das andere jetzt nicht. Mann, der Molly liegt da jetzt aa net ohne Grund. Müssen mer den vielleicht nutzen, um den Bereich da frei zum sprengen? Kann des sei? Muss ja fast. Na, oder aa net. Gut, mir haben en Molotow weniger. Bin mir net sicher, ob's gut is, aber, oh, da liegt aa noch was. Meet up with second Fire. Achso, mir könnten eh. Triff dich mit dem zweiten Firefly-Team beim Rathaus. Rathaus, goldene Kuppel, Mädchen, 1,60 Meter, 14 Jahre, rothaarig. Das is quasi die Ellie. Aus der Quarantänezone. Siehst du? Nicht unsere Leute. Ja, Freunde der Sonne, aber es war halt e Info net schlecht, wo mer hie sollen. Weil da kenne mer ja offensichtlich nirgends weiter. Da geht's ja um aa nix. Müssen mer retour? Weil ich check's jetzt grad net. Da is Exit. Ja, ich geh jetzt einfach einmal zurück, weil ich net weiß, wo mer sonst hiegehen sollen. Da drüben, siehst du's? Mann, wir sind fast draußen. Okay, Joel, du gehst vor. Ich pass hinten auf. Ellie, egal was passiert, du bleibst bei ihm. Pass gut auf. Klar. Mach ich. Natürlich muss ich wieder vorgehen. Was denn aa sonst? Erledige Klick mit einem Messer, schleiche dich an und drücke Dreieck, um sie zu packen. L leicht drücken, um dich leise zu bewegen. Schalt halt du dei Taschenlampe aus! Mein. Ja, das war aber jetzt net so leise, wenn's mich fragst. Mei, weißt, weil die blöde Schupferbrunzt aa mit ihrer scheiß Taschenlampe den Zombie ins Gnack leichten muss, weißt schon? Ich möcht mich aussneaken und sie, ha, Troll. Ich troll die jetzt einfach mal. Ich leicht ihm einfach ins Gesicht. Tu mal mei Schusswaffen her, da, weil ich komplett narrisch wär. Kannst ja net verteidigen. Oh, bist du in Schuss? Da schau her. Da schauen wir uns aber schon einmal um, gell? Oh, was haben wir da? Sehr gut, da ist wieder ein Schrammzieher. Warte mal, seht der, wenn ich... Ach so, der kapiert das gar nicht, wenn ich da mit der Taschenlampe leicht. Interessant. Ja, muss ich noch mal schauen, wie er sich umdreht. Ach so, der geht da weiter. Ja, gut, okay. Ah, da frisst einer. Ja, gut, der ist jetzt auch weg. Aber wie greislich, dass die da umeinander gichteln, hey, das ist schon ekelhaft. Ja, ja, ich hab schon verstanden mit deiner WLAN-Verbindung. Chill dei Kniescheiben. Mal hinter dem Coca-Cola-Automaten verstecken, damit ja nix passiert. Ja, der kommt natürlich jetzt genau daher. Warte mal, wenn mich nicht alles täuscht, haben wir noch. Wir haben sogar noch ein Messer. Sehr gut. Der hat sechs Schuss dabei. Okay. Ja, der natürlich nicht, das war natürlich nicht der einzige. Da wird noch ein ganzer Haufen umeinander rennen, wenn du mich fragst. Die klingen wie Raubtiere auf der Pirsch. Das is ja gewissermaßen ein Raubtier, wennst mich fragst. Kann man Zombie als Raubtier gelten lassen, immer auf der Suche nach Fressen? Eigentlich schon, oder? Also noch mir, wenn's gar net, dät ich einfach d'Holzlatten um den Bimbus ziehen. Das soll ja auch helfen. Im Zweifelsfall. Da liegt doch garantiert auch noch irgendetwas, oder? Sag ich doch. Oh, Pistolenschuss. Is zwar nur einer, aber besser als nix. Derek von der Buchhaltung lässt uns seinen Safe benutzen. Leg mein Zeug rein, wenn heute Abend geschlossen wird. Okay, wir. 3:43 78, mein ich, war das, oder? 3:43 78. Okay, wir müssen jetzt nur einen Safe finden. Der is doch auch bestimmt irgendwo dann da in der Nähe. Okay, die, wenn die erwischt, dann is aber Feierabend, gell? Also die, wenn die erwischt, dann is Feierabend. Okay, das is Try and Error. Der Zero, merci dir für dein Resub im 14. Monat. Danke dir. Alles fit bei dir. Viel Spaß weiterhin in der Party und viel Spaß mit den Emotes. Alles klar bei dir? Sag einmal, Zeit is jetzt halt. Wo, Moment einmal. Ach, die zwei Kills zählen jetzt halt. Okay, ja gut. Nice. Die zwei Kills zählen jetzt halt. Holzene Latte mit ein paar rostigen Nägel. Ja, das tät auch helfen. Da hast recht. Okay, einen Schuss nehmen wir wieder mit. Die Taschenlampe nochmal. Infizierte reagieren nicht auf deine Taschenlampe. Das war quasi der Hinweis, dass wir da in Ruhe unsere Taschenlampen anlassen können. Gut, wir müssen mal so einen Safe finden. Im Idealfall. Geht schon, und bei dir? Klick. Ja. Alles zauberhaft. Ich hoff, wie geht's dir denn? Ist schon leichter mit deiner Grippe? Ach so, die Klicker, die han ein bissel heftiger drauf, oder was? Ja, das Ding is halt, ich weiß halt auch net, wohin genau, gell? Das is das Nächste. Ich mein, wir können zwar den Bagger, das, warte mal, können wir, du schau, wir können ein Messer herstellen, das is gut für uns. Und dann kann man mit dem Messer, kann man halt zumindest noch mit den ausschalten da. Okay. Die hat acht Schuss dabei. Alter, bist du bescheuert? Du da mal luren, was haben wir denn da? 12 Schuss mit der normalen und 17 mit dem Revolver. Das is schon mal gut. Freunde, das is schon mal ganz gut. Cube, du bist da, habe die Ehre. Ich hoff, wir haben ein gescheites Weihnachten gehabt, aber absolut. Ich hoff, du auch. Schön, dass du da bist. Alles fit bei dir? Ja, die is fast um. Heiser bin ich halt noch. Ja, Gott sei Dank. Wenigstens hast du das Schlimme hinter dir. Wie geht's Frau und Kind? Hoffentlich auch alles in Ordnung? Stimmt, mir kann man ja, das heißt ja net, dass wir mir die Zombie-Idioten da net ablenken können. Warte mal, du lieber, was haben wir denn da jetzt überhaupt? Haben wir mir da jetzt Flaschen gehabt wahrscheinlich, oder? Ja, Flaschen. Jetzt lass mich da mal luren. Aha, die geiert da hinten umeinander. Und da is auch noch eine. Klicker. Die kriegt das auch mit. Bin mir zwar jetzt net sicher, was wir da jetzt tun und wo wir. Ich hab halt absolut keinen Plan, von wo wir hin sollen. Da haben wir auf alle Fälle noch mehr Flaschen zum Ablenken, das is gut für uns. Die sind wieder fit. Sehr schön. Genau das wollt ich hören. Okay, da haben wir jetzt Medizin, aber die haben wir ja schon voll. Es hat a bissel Obacht geben. Bist du mir da hinten hin? Es hört sich schon selten Kreisel an, gell? Das Knarzen da von denen. Rally, is gut, mei gscheite Bergtour, hab a gscheite Bergtour gemacht. Ich hätt mal a Frage, wer hat mir das Abo geschenkt? Oh, das is a gute Frage. Cube Twister, es hat an Weihnachten so viel Leit mit Subs umeinander geworfen, ich kann das net sagen, wer da den geschenkt hat. Das kann d'Yassi gewesen sein, das kann der Mike gewesen sein, das kann der Sai gewesen sein, das kann, das zeigt's dir aber normalerweise an. Ich kann das jetzt leider nimmer sagen. Ich kann dir das jetzt leider nimmer sagen, wer da den Sub gegeben hat. Aber da haben a paar Leit meinen müssen, sie müssen eskalieren. Okay, na los. Hey. Na los. Wo is denn d'Ellie jetzt? Ja, ich weiß schon, mir hätten noch en Safe, aber ich möcht mich jetzt da ehrlich gesagt da net wirklich umschauen dahinter, weil das is schon, dass mir überhaupt so weit gekommen han, is schon a Kunst für sich gewesen jetzt für meine Verhältnisse, ne? Aber vielleicht haben wir da jetzt a bissel. Wir haben's tatsächlich geschafft. Sind alle okay? Ja, gehen wir. Ihr seid ja ganz schöne Profis. Das nennt man Glück. Und es hält nicht ewig. Ja, okay, schön langsam wier ich warm. So is es jetzt net. Liegt da noch irgendetwas? Nimmer, okay. Muss aber auch sagen, die Zombies halten auch gut was aus. So is es jetzt net. Okay, dann merci, Alter, an jeden, der sich jetzt angesprochen fühlt. Das hat derjenige sicherlich gern da. Und natürlich willkommen in der Bazi-Gang. Das war mir direkt aus. Zum Rathaus geht's da lang. Aha, wir müssen da hinten. Okay. Ganz ehrlich, ich schieß lieber Leit über den Haufen wie Zombies. Ja, Zombies han so, weiß ich net, so unpredictable. Ja, mit ihren Gichtelbewegungen, das is, ich weiß net, das is net zauberhaft. Ja, okay, tschüss dann. Ah, wart einmal. Hat sie überhaupt bedrohlich? Ihr wirkt net so, wie wenn sie was kannt. Aber wahrscheinlich stirb ich jetzt gleich. En dreckigen Tod. Ach, ihr seid noch net voll infiziert, oder was? Bleib weg! Da sagt noch mal einer, ich hab kein Aim net. Können wir das einmal appreciaten, dass ich das jetzt ausnahmsweise mal gut gelöst hab? Ich wurde von so einem gebissen. Sie haben noch Gesichter. Die sind neu infiziert. Wurden gerade erst verwandelt. Das heißt, dass hier noch mehr davon sind. Wir müssen weg. Offizieller Geschubster, endlich, genau. Jetzt bist du offiziell ein geschubst flauschiger Bazi. Ein geschubst flauschiger Bazi, so sollt man sagen. Ja, oh, was haben wir da? Da ist eine Kiste. Die Kiste ist nicht umsonst. Okay, dann mal los. Warte mal. Moment, chillt eich Knirscheheim. Ich muss erst einmal luren, wo die Kiste hin muss. Achso, da hätte man sowieso einer müssen. Ja, gut, okay. Na, immerhin. Hol ich da von der Seite en Schirm? Nice. Okay. Klettert hoch. Die brauchen eine schriftliche Einladung, meine ich. GSC Hubst. Genau so nämlich. Weißt, war eigentlich ganz friedlich, wenn die ganzen Zombies net warten. Ja? Ich mein, okay. Hier drüben. Die Stadt hat's hinter sich, brauchen wir net rennen. Aber. Wir gehen durchs Gebäude. Ja, das lief ja toll letztes Mal. Oh nein, nicht schon wieder so ein scheiß Gebäude. Sorry, ich meine ja nur. Ja, das Garagendeal is aber, die gehört einmal wieder geschmiert, mein ich, ha? Ich höre nichts. Okay, Beeilung. Sie kommen. Ich weiß. Boah, lass aber schnell schauen, dass du jetzt reinkommst, du. Jawohl, sehr gut. Du hast da was am Schuh. Schön. Also, ich mein, die Zombies. Wie kommen wir hier wieder raus? Finden wir's raus. Ja, durch den Keller wahrscheinlich, weil, warum fragst du denn auch so blöd? Das, was halt mir ein wenig wundert, is, die Zombies sind für Zombie-Verhältnisse verdammt mobil unterwegs. Ja, das ist ihre Meinung. Was, normalerweise gichteln Zombies irgendwie so ganz langsam durch die Gegend, so ungefähr 1 Meter pro Stunde, und die sind da unterwegs wie der Usain Bolt. Das is ja brutal. Ich war auf diesem Militärinternat. Oh, da können wir jetzt. Das is eine Werkbank, sehr gut. Das, glaub ich, is die erste Werkbank überhaupt jetzt in dem Spiel. Außer ich hab wieder galant eine übersehen. Was haben wir jetzt da? Das is jetzt Bekannte Wege. Naja, einer dieser die 9-Millimeter-Pistole. Aha, da is, okay. Und so kam das. Verstehe. Und da musst du eine fucking Beißzang finden, damit du überhaupt irgendwas tun kannst. Oder wie seh ich das? Erstaunlich, dass sie dich nicht erschossen hat. Hätte sie fast. Wie es ihr wohl geht? Ja, servus, ich bin im Lurk. Hoffe, euch geht's gut. Ja, selbstverständlich. Danke für den Lurk. Ich hoffe, bei dir passt auch alles. Ja, aber, hä? Und wie viel Nachladetempo ermöglicht dir, eine Waffe schneller nachzuladen? Ermöglicht dir, die Waffe schneller abzufeuern. Das, glaub ich, is fast sinnvoller. Ach so! Mir braucht ma, okay, ja, ich versteh schon. Ich weiß, man braucht jetzt da 20 so Schrauben. Schrauben und Muddern, ja. Und mir haben 38. Ja, machen wir halt einmal mehr Damage, ja. Mehr Schadn is mehr gut. So. Und für das nächste Upgrade brauchen wir dann 30 Schrauben und eine Beißzang. Oder einen Seitenschneider, wahlweise. Is ja wurscht. So, und damit wir das Nachladetempo von dem Ding kann man auch gleich noch aufwerten. Das machen wir jetzt gleich direkt mal, wenn wir schon da haben. Dann machen wir halt das gleich einmal. So, da is der Revolver auf alle Fälle schon mal gut weiter verbessert. Für unsere Verhältnisse, ja? So, für die 9-Millimeter-Pistolen geht jetzt erstmal nix. Ach so, und fürs Halfter, damit wir zwei Waffen tragen können, brauchen wir wahrscheinlich dann die Beißzang. Wie auch immer. Okay, ja gut. Nice. Nicht schlecht. Ich weiß zwar jetzt nicht, was er genau da hat, aber halt das. Aber es wird schon passen. Dichterli, habedere, einen wunderschönen guten Abend. Den wünsche ich dir auch. Ich hoffe, es ist alles gut bei dir. Weihnachten gut überstanden. So geht es doch. Du kämpfst gegen die Leichtathletikabteilung vom Zombieland. Ja, genau. Gegen die Olympiamannschaft. Servus, ich bin putzfrei, werd zum Durchsaugen da. Wie schaut's aus? Haben wir Bock drauf? Scheinbar ja. Jetzt müssen wir erst einmal da schauen. Ja, da haben wir noch nicht fertig. Mal Taschenlampen ausschalten, damit wir nicht so viel Aufmerksamkeit erregen. Mal hat zwar geheißen, dass die Zombie-Seppen das nicht kapieren, aber wo Licht, da brauchen wir keine Taschenlampen. Ja gut. Soweit ja, und ihr? Selbstverständlich. Ja, wir sind mal alle reich, also alle anständig beschenkt worden, wir haben auch anständig geschenkt und wir haben vor allem satt worden. Ja. Ich glaub, das trifft auf uns alle zu. So. Ich hasse das, wenn man Schubladen aufmachen kann und dann nichts drin ist. Kann's auch noch weiter? Ich hab's gefunden, der Sub ist vom Mike. Muss ich mich direkt am DC melden? Sollt ich mal meine 500.000 Twitch-Nachrichten. Ah ja, beim Mike, der Mike liest das. Da brauchst du dich nicht da. Und das hat er mit Sicherheit gern da. Ja, okay, da gibt's jetzt 12 Türen und ich muss die richtige finden, oder was? Hallo? Oh Gott, da ist schon wieder. Mach die Taschenlampe an. Achso, und da werd mir jetzt, achso, da werd die andere, die, wo mir auch noch durchkommen werden, oder wie? Okay. Also ich muss schon sagen, atmosphärisch, ja, bringt das Spiel schon einiges rüber, gell? So ist es jetzt nicht. Ich weiß zwar nicht, wie es euch geht, aber I like. Ja? Mei, du blöde Kuh, du! Mei, ich sag das, ich schieb da bald einen Balken hinter rein, dass du sagst, gibt's das? Bleib nah bei mir. Normalerweise gehört der sicher nicht mit der Umdrehen jetzt. Zieh fix nochmal hin, muss ich da nicht raufschauen kann. Oh, da ist ein Schar. Und was haben wir da noch? Einen Lumpen. Ich setz im Wald aus. Aha, an einen Strickpunkt, Knockout für Zombies. Okay. Warum ist da eine Kirchenglocken drin, ist die Frage. Ist das eine Schmiede? Oder was war, nicht Schmiede, ja, wisst ihr schon. Glockengussanstalt, keine Ahnung, wie man das nennt. Last of Us spielen, suddenly the Valhalla for the Bavaria. Ja, das schaut auch schon wieder sehr stabil aus, wie wenn da ungefähr acht Leute stehen könnten. Ja, Mist, das nicht, da ist schon wieder so Drecksnebel da, das gefällt mir schon wieder nicht. Da steht, du kannst halt auch warten drauf, dass da irgendwann was ums Eck gichtelt kommt. Was ist das hier? Ein altes Museum. Manche Sachen hier sind Jahrhunderte alt. Wirklich? Wow. Das rechtfertigt immer noch nicht die Kirchenglocken im Keller. Oh, Mist. Ja, warum einfach, wenn's kompliziert geht, gell? Schon blöd. Okay, aufpassen, schnell. Los, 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 los! Scheiße! Ja, das hat keiner gehört. Ich lebe! Ich werde außen rum gehen. Wir sind hier. Ja, aber nicht mehr jetzt. Scheiße. Ja, das war halt auch klar, dass das jetzt irgendwer mitkriegt, dass, mei. Und ich sag noch, da kommt noch irgendetwas. Müssen wir jetzt quasi, müssen wir jetzt retour, oder wie? Normalerweise schon, oder? Weil da geht's ja nicht durch. Tess. Ah, wir haben jetzt hinterhalb von dem Haufen, okay. Boah, leck, bist du behindert. Ja, da können wir also quasi jetzt auch nicht mehr durch. Brudi, chill. Also wie die Tür da jetzt aufmacht. Mach's weg, die Mistmatz. Twister, glaub mir eins. Es gab nix, was ich lieber tät, aber wenn ich einen Schuss abloss, dann stürzen sich alle auf mich und dann bin ich am Arsch. Was? Da ist eine Theke und kein Wodka nicht da, wenn man nochmal braucht sie. Fix nochmal. Aber schau, und Klebebandel heißt gewissermaßen Messer herstellen. Und das ist gut. Wie jetzt mit. Alter, wir können uns sogar Mollys herstellen. Wie geil ist denn das? Allerdings war a Medikit natürlich jetzt aa net verkehrt, gell? Aber da hammer eh drei, glaub ich, oder? Ja, ma hammer drei. Mescalin, habe die Ehre. Alles fit bei dir? Na, Jill, mir brauchen noch kein Molly net. Mir brauchen jetzt erscht einmal a gschscheidige Schusswaffen. Am besten noch die verbesserte, damit nix passiert. Schon wieder so a Drecksschublad, wo nix drin is. Das is unmoralisch, Naughty Dog. Müsliriegel voll. Toll. Passt, alles is sehr schön. Bei mir aa. Mir hammer grad a bissel in einer intensen Situation. Mir müssen uns mal wieder durch irgend so a Drecksbude schleichen, wo's mit Zombies überfüllt is. Weißt, das is so kreislig, wie die umeinander gängen. Und die hat an Arsch wie a Brauereipferdl, wennst mich fragst. Kein Wunder, dass die net verhungert is. Wenn ma schon bei Brauerei Ruß san. Du hast nix gehört. Please do not touch displays. Genau so nämlich. Auf Displays touchen is unmoralisch. Vor allem auf Touch-Displays. Das is keine gute Sache. Wart einmal, ich hab doch, ich wollt grad sagen, ich hab doch a Flaschen in der Hand. Moment einmal, die brauch ich ja jetzt eigentlich gar net werfen, weil mir können uns ja gut ausnummer sneaken, wollt ich sagen. Jetzt, wenn ich da hinten die Flaschen hiwirf, vor allem, ich weiß ja net, wo ich hin muss. Am liebsten tät ich ihn ja auf den Kopf aufwerfen, aber da is uns halt aa net geholfen. Und vor allem, wo han die anderen jetzt auf einmal so schnell hinkommen? Okay, da is Sackgasse, das is gut für uns, das heißt, da kann aa nix reinkommen. Oh, das hört sich net gut an. Das hört sich alles aber net gut. Alles aber net gut hört sich das an. Ist im Bereich des Möglichen, dass du ein wenig behindert bist? Zieh doch an der Türklinken an, bist du dumm oder was? Aber dein Schuss doch aus mir, oder? Ja, der is hie. Mir geht's gut. Leute, hier rein! Das reicht. Scheiße. Alter, wie lang braucht denn der zum Nachladen? 8 Stunden oder was? Jetzt mal. Holy shit. Das war verdammt knapp. Okay, also wenn's zum Schießen kommt, da geht's vielleicht ganz schön, da muss vielleicht ganz schön schnell sein, gell? Also leck mir am Arsch. Ich als nicht geübter Schussspiele-Spieler, gell? Schussspiele. Komm da schon ein wenig an meine Grenzen, gell? So is es fei net. Zieh doch an der Tier an, bist du dumm? Und sein dritter Teil. Ja, immerhin tritt die Tier ein, ne? Und schlag nicht mit der Faust dagegen, ja? Wenn, dann schon gescheit. Der hat en Schlüssel verloren, ja, ich glaub aa. Ich glaub, der war auf der Suche nach em Zentralschlüssel. Garantiert, dass die Tier aa so aufgegangen war, wennst mich fragst. So, jetzt luren wir uns erscht einmal um. Wir haben jetzt ein bissel Ressourcen verloren durch die Knallerei da jetzt, ja. Aber das wird em schon passen. Jetzt pass auf. Irgendwo gibt's da sicher noch ebbs. Jetzt, wenn ich nochmal durch so e Drecksbude durchgehen muss, wo 100 Zombies sind, dann flipp ich aus. Aber da gibt's scheinbar nix mehr. Ist das enker Ernst? Ist da überhaupt kein Loot mehr? Gibt's ja eigentlich nicht, oder? Bei so viel Fläche, da muss ja eigentlich noch irgendwo was geben. Wie schauen wir denn schusstechnisch aus? Da haben wir noch 18 und beim Revolver nur noch drei. Das ist schlecht. Das ist zugegebenermaßen schlecht. Ja, gut. Ja, hilft ja nicht. Was ist denn das eigentlich für e verranzte Stadt, wo die rumgreiern? Ah, das ist letztes Mal schon, ich glaub, es ist irgendwo in Texas. Ich bin mir jetzt nimmer sicher, da müsst ich beim letzten Part nochmal nachschauen, da hat man e Ortsschild gesehen. Auf alle Fälle spielt's in Amerika. Bin mir aber jetzt nimmer sicher. Ich meine, es ist irgendwo in Texas. Bin mir aber jetzt nimmer sicher. Wenn das wer weiß, darfst das natürlich gern einerschreiben. Aber ich möcht jetzt nicht irgendwelche Fake News verbreiten, die wo nicht stimmen. Weil, wie gesagt, hundertprozentig sicher bin ich mir nimmer. Wir müssen irgendwie rüber. Ja, ich mein, wie gesagt, es war ja nicht einmal so zwider, wenn die ganzen Zombies nicht wären. Da muss aber, wie gesagt, das hab ich letztes Mal, glaub ich, eh erwähnt, da muss irgendwas Größeres eingeschlagen haben, damit die Hochhäuser so ausschauen, ne? Also, da war schon irgendwas Größeres im Busch, wennst mich fragst. Da ist es. Unser Zielort. Das mit der goldenen Kuppel dahinter. Da haben wir aber noch ein paar Meter, gell? Das ist fei jetzt nicht. Ah, da schau her. Vorsicht. Sehr gut, ich zieh jetzt en Zombie-Sepp e 5 Meter lange Holzlatte um den Kopf um. Ja, genau. So nämlich. Was wie wenn er Krieg gewesen war. Okay. Sei vorsichtig, wenn du drüber gehst. Das ist ein bisschen. Da die mich jetzt auch nicht verlassen auf das Brill. Und, ist es das, was du dir erhofft hast? Ich weiß noch nicht. Aber Mann, was für eine Aussicht. In Boston, okay. Kommt, hier lang. Hey, es geht weiter. Sehr gut, in Boston war's, ja. Wie gesagt, ich war mir halt einfach nicht mehr sicher. Ich hab gewusst, in Amerika irgendwo, aber was für Stadt war, oder was für Ding, war mir nicht mehr sicher. Ja, Ma'am. Okay, das wird alles geskippt bis dahin, oder überwiegend. Kommt. Geh weiter, Kleine. Ja, okay. Ja, schaut's her. Ein bissel gräer und schon ist die Welt wieder ein wenig in Ordnung, oder? Das jetzt mal vom düstern Kellerschleicher weg, ein in die Natur, da ich sagen. RIP Stadt, ja. Eben kann die sein, dass ich das mit den Häusern war. Ich kann grantig werden, wenn ich ging. Das war der Sei, der hat en Breselfetzen abgedruckt. Der Joel ist. Ah ja, jetzt genau, deswegen war ich auf Texas, weil der Joel aus Texas gekommen ist. Richtig, genau. Jetzt haben wir beieinander. Die Stadt ist. Mister Burgi, das gibt ein Plus, ja, für die richtigen Informationen. Sehr gut. Also wenn wir Fragen haben, dann wenden Sie bitte an den Mister Burgi, weil ich weiß die Hälfte nicht. Ja, der Mister Burgi versorgt euch mit den nötigsten Infos, die ihr dazu braucht. So, die Frage ist, gibt's da irgendwas? Ah, da liegt der, siehst du das da? Man muss einfach einmal luren. Revolvermagazin, Revolverschuss, drei Stück und irgendein Fetzen. Befehle. Treffpunktbereich patrouillieren. Stellen Sie sicher, dass keine Militärpräsenz in der Gegend herrscht, bevor Sie das Mädchen zum nächsten Unterschlupf bringen. Handschriftlich, sie muss gut ernährt und bei bester Gesundheit sein. Ihre Sicherheit hat absolute Priorität. Mir hammer ja, genau, mir hammer ja beim letzten Mal noch erfahren, dass die Ellie, also sprich des Mädel, was do bei uns is, die Junge, net die Alt, die is scheinbar von so em Zombie-Idioten bissen worden. Was, wenn wir ankommen und alle sind tot? Sind sie nicht. Und woher weißt du das? Ich weiß es einfach. Moment. Hey, alles wird gut. Darf ich schnell erklären? Okay. Die Ellie, die is von so em Zombie-Eumel bissen worden. Und sie is jetzt quasi mehr oder weniger das Objekt der Begierde seitens der Regierung oder seitens der Armee, weil sie is scheinbar diese eine Person, die dazu beitragen kann, dass die komplette Zombie-Apokalypse, die da scheinbar herrscht, beendet werden kann, weil ja sie scheinbar immun gegen Bisse is. Ja? Laut ihrer Aussage, bin ich mir jetzt auch nimmer hundertprozentig sicher, ob die Zeitspanne stimmt, is sie Stand jetzt vor 2 Wochen bissen worden und hat noch keine Verwandlung net eingesetzt. Und normalerweise, wenn ich mich richtig erinnere, passiert das innerhalb von wenigen Stunden. Ja? Deswegen, ja. Nur, dass jeder nochmal so ein bissel auf Stand kommt. Okay, da is eine Kiste, eine Mülltonne, die müssen wir da hinten schieben. Hab ich schon gesehen. Wenn's recht hast, wenn du Lottozahl 1, 2, 3, 4, 5, 6, das war einmal brutal. Hoch und rüber. Sustain. Freunde, Sustain is wichtig. Souls-Spielerweisheit. Na also. Endspurt, Tess. Endspurt. Also ich hab mir vor ein paar Tagen, hab ich mir mal einen Vergleich angeschaut. Das Spiel ist ja ursprünglich für PlayStation 3 erschienen. Das ist ein himmelweiter Unterschied, ohne Scheiß. Also von der Optik her. Also, mir war ein Witz, wenn's kein Unterschied net war, aber trotzdem. Das hat sich schon gewaltig gemausert. Nur, dass das klar ist, ich kann nicht schwimmen. Auf der rechten Seite sieht es flach aus. Folg mir. Alter, das Wasser ist ja richtig geil animiert. Gut, dass Marlene euch gefunden hat. Was meinst du? Ich weiß, ihr werdet dafür bezahlt. Aber ich will mich bedanken. Ja, kein Ding. Flamingos? Wo ist das Ei? Ja, gut, na, Schwan, Kommando zurück, das sind Schwäne. So hat von der Weiten ausgeschaut wie Flamingo. Gibt's da irgendwas? Jetzt weiß ich, warum Boston so ausschaut. Sie wollten die Stadt in die Form von den Celtic. Also, ja. So grün meinst, gell? Blöd. Hat net funktioniert. Ja, lieber zweimal schauen, Freunde, gell? Wir sind auch auf Schuss und sämtlichste anderen Ressourcen angewiesen. Vor allem auf Tabletten, damit wir mal unsere Stats erhöhen können. Nein. Nein, nein! Und was machen wir jetzt? Was machst du da, Tess? Gott. Vielleicht haben sie sowas wie eine Karte oder irgendeinen Hinweis auf ihr Ziel. Wie weit soll das hier noch gehen? So weit, wie es eben gehen muss. Wo ist dieses Labor? Oh, ich weiß es nicht. Sie hat nur gesagt, es wäre irgendwo im Westen. Was machen wir hier? Das geht uns nichts an. Was weißt du denn schon? Über mich? Ich weiß, dass du klüger bist als das. Ach ja? Wir sind abscheuliche Menschen, Joel. Und zwar schon echt lange Zeit. Nein, wir sind Überlebende. Das ist die Chance. Es ist vorbei, Tess. Wir haben's versucht. Gehen wir nach Hause. Ich gehe nirgendwo hin. Hier ist Endstation. Was? Irgendwann musste es ja vorbei sein. Was erzählst du da? Nein! Fass mich nicht an. Oh nein, Scheiße. Sie ist infiziert. Das war schlecht. Joel. Lass mal sehen. Ich wollte nicht. Zeig es mir! Oh Gott. Oh. Ups, was? Zeig mir deinen Arm. Das ist 3 Wochen alt. Mein Biss ist 1 Stunde alt und ist schon schlimmer. Das hier ist real, Joel. Du musst die Kleine zu Tommy bringen. Er kannte diese Leute. Er kennt bestimmt auch ihr Versteck. Oh nein, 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 nein. Du wolltest das hier. Ich mach das nicht mit. Doch, machst du. Hey, ich weiß, ich bedeute dir genug, dass du mir diesen letzten Wunsch nicht abschlagen kannst. Also bring sie zu Tommy. Shit. Sie sind hier. Ich verschaffe euch Zeit, aber ihr müsst hier weg. Was? Wir sollen dich einfach hier lassen? Ja. Das werde ich auf keinen Fall. Ich verwandle mich nicht in so ein Ding. Na los. Mach's mir nicht so schwer. Oh, ich kann kämpfen. Nein, geh einfach. Wie jetzt? Doch endlich. Ellie. Tut mir leid, ich wollte das nicht. Los, beweg dich. Ich hab gedacht, wir retten die. Wir wissen, dass ihr da drin seid. Waffen weg und kommt mit erhobenen Händen raus. Ist der Tommy der Onkel Werner von der Spezewirtschaft? Wahrscheinlich net. Oh, verdammt! Wie konnten wir das nur tun? Stopp. Ohne uns stirbt sie da. Stopp! Du bleibst dicht bei mir. Wir müssen weg. Oh Mann. Alter, ich hätt jetzt gedacht gehabt, dass mir sie jetzt vielleicht irgendwie noch, weiß ich net, noch mitzahn und dann entweder am Schluss, dass mer's mir erschießen müssen, weil mer's zeitlich net hiebringen oder irgendwie so was. Aber dass sie die jetzt opfert, das hätt ich jetzt voll net gedacht. Beziehungsweise, ne, sie is ja noch net hie, ne, aber ich geh jetzt mal davon aus, dass die jetzt dann massiv erschossen wird. Der Feind, habe die Ehre. Am 10. April 99 waren die Lottozahlen 2, 3, 4, 5, 6 und die 26. Ist euch das, okay. Nice Fun Fact. Also, statistisch gesehen ist zwar unwahrscheinlich, dass das irgendwann wieder passiert, aber wisst ihr, wenn du Lotto spielen möchtest, go for it. So, da haben wir Alkohol und ein wenig am Fetzen, das ist gut für uns. Ich bin jetzt grad irgendwie ein wenig schockiert, weil erscht stirbt sei Tochter ziemlich am Anfang des Spiels, da wo du eigentlich sagst, so, ich dreh das Spiel wieder ab, es war emotional genug und jetzt haben wir dann scheinbar wirklich ohne Freunde in der Welt unterwegs. Wir gehen hoch. Da kommt man vermutlich raus. Jetzt haben sie's wirklich erschossen. Jetzt lauf einfach weiter. Ziel neutralisiert. Sie hat zwei Männer getötet. Verstanden? Du, brich die Tür auf. Oh mein Gott. Du, komm mit. Yes, Sir. Tess. Press F for Respect für Tess, die hat uns schon gut unterstützen können. Auch wenn sie sich zwei, dreimal ziemlich blamiert hat da mit ihren Aktionen, aber holy shit, das hätt ich jetzt net gedacht, dass die jetzt stirbt. Ich glaub, dass wir lieber mal unsere Füße in die Hand nehmen und... Ah, nice. Warum kann ich das jetzt? Ach so, weil das gerade. Okay. Das hilft eh net. Da steht noch einer, ich hab's mir irgendwas genau gedacht. Boah, die han zu zweit. War er schneller. Vor allem, warum dut der anner da hinten nix? Der steht einfach dort und denkt sich, hey, pff, mir wurscht, was da schäbert. Ich kann nix dafür. Mei, der war mit seiner bleeden Latten. Okay, das hört sich komisch an. Bin mir noch dafür, dass Ellie im Wald aussetzen, dass wir Ellie im Wald aussetzen. Ja, das hängt davon ab, wie nützlich das uns die noch wird. Was is sei Mission da hinten, is die Frage. Kann doch dem jetzt garantiert ganz galant e Kugel an den Kopf einsetzen, oder? Den hast. Lassen aber auch keinen Schuss nicht fallen, die Krippin, gell? Ich stell aber fest, Menschen erschießen sich leichter wie Zombies. Das mein ich jetzt absolut nicht abfällig, aber, ne, aufs Spiel bezogen. Ja, und jetzt nehmen wir natürlich, ne, von der Leiche noch mehr oder weniger Abschied, ne? Das is schon gewusst, bewusst so gemacht, dass wir genau an ihr jetzt nochmal vorbei müssen. Well, Zombies sind zahre Hund. Das stimmt allerdings. Looten. Ja, geht leider nicht. Looten kann ich da nix. Die haben kein Loot. Leider, die knickerten Teifel, ja? Also die Polizisten, die hätten ruhig den einen oder anderen Schuss da lassen können, aber na. Is nicht. Hä, wie? Kommen wir da nicht raus jetzt? Hallo? Achso, wir müssen da vielleicht gar nicht raus. Moment einmal, da hab ich da oben irgendwas übersehen. Aber Depf. Ja, die hätt schon, aber wer weiß, ob einer zombie-infizierten Frau en Depf gelangen möcht. Ich glaub nicht. Dann haben wir da irgendwo etwas übersehen, weil unten geht's nicht aus. Es ist zwar Dreieck da gestanden, aber ich kann mit Dreieck nicht interagieren. Ja, da war ein Riesenloch in der Wand gewesen. Da hätt man durch können. Hätt man den anderen gar nicht erschießen müssen. Fühl mich jetzt aber da auch nicht wirklich wohl, in der Bude da. Ja, okay. Oh, da ist einer. Oh! Oh, der hat eine Flinten! Oh ja, zauberhaft. Jagdgewehr! Das nenn ich mal fetten Loot. Ach so, Jagdgewehr ist jetzt. Ach so, rechts haben Pistolen, Jagdgewehre, also Jagdgewehr ist links. Ah, du, da. Tippe R1 an, um schnell Waffe zu wechseln. Ah, okay. Die Natur findet immer ihren Weg. Die Szenerie ist super schön in dem Spiel, aber ich bin kein Fan von Zombie-Apokalypse. To be honest, ich hab, bevor ich das Spiel angefangen hab, auch nicht mit einer Zombie-Apokalypse gerechnet. Ja? Ich hab damit gerechnet, dass was mit Militär zu tun hat. Was machen wir? Joel? Ich hab es. Aber dass wir dann teilweise gegen Zombies schießen müssen, dass es sich so ein bisschen an Resident Evil orientiert, das wusste ich tatsächlich nicht. Ja, für mich ist ja komplett blind. Ich kenn ja das Spiel an und für sich nicht. Aha, da ist jetzt natürlich auch das Militär oder beziehungsweise Polizei. war echt eng. Mir ham aber noch net durch. Ich schau mal nur mal schnell rein, habedere zum Sagen, ich muss noch bis März warten, damit ich das Spiel selber spielen kann. Dampfe, habedere, merci dir kurz fürs Einerschauen und lass dich net spoilern von mir. Ist aber sowieso klar. Vor allem, wie blind ist er eigentlich? Schnappt sie! Wir gehen zum Hinterausgang! Kannst du dich bucken oder so? Ja, okay, das wären dann zwei. Das ist schon brutal. Also gegen eine Horde einerennen ist absolut nicht empfehlenswert. Außer du hast ein Pro-Gamer-Aim, das wo ja ich bekanntermaßen nicht hab. Wart einmal, kann ich? Ah, fuck, da geht man schauen, ob das ich ein Messer herstellen kann. Kann ich dem ein Molly ins Gesicht werfen? Tatsächlich! Oh, Mist! Mollys OP! Okay, du kannst denen ein Molly ins Gesicht werfen. Das ist einmal. Wir kriegen sie schon. Das ist einmal richtig zauberhaft. Als wenn der Militärsepp brennt. Soldat getroffen! Wo ist denn der andere Zipfel? Ah, da hinten ist er. Hab dich schon gesehen. Da bist du ja! Also, da ist nur. Hä? Es ist gut, dass der mindestens genauso ein Kartoffel-Aim hat wie ich. Oh Mist! Töte mich nicht, Mann! Okay, okay. Komm, Ellie. Bin hinter dir. Wie ist denn noch umgegangen? What the fuck? Die haben auch wieder keine Pistolenschuss nicht dabei. Was ist denn mit denen? Was sind denn das für Polizisten, die wo kein Magazin nicht dabei haben? Ja, richtige Anfängertruppen. Aber irgendwas sagt mir, dass da noch mehr haben. Ich bin mir da noch nicht ganz so sicher, dass das alles gewesen ist. Eigentlich bin ich mir ziemlich sicher, dass das noch nicht alles war. Die andere Frage ist natürlich jetzt wieder, wo müssen wir hin? Ich schau mich jetzt einfach da mal um. Irgendwo wird man schon noch was finden. Bleib bei mir. Na los. Hoff ich zumindest. Weil schusstechnisch schaut's grad ein wenig mau aus, muss ich sagen. Da liegt der Zirkel, okay, der Zirkel bringt mir aber gar nix. Hey, wie jetzt? Es gibt in der ganzen Bude auch wieder nix? Das gibt's eigentlich nicht. Ah, da liegt irgendwas drauf. Ja, okay. Okay. machen wir? Joel, wie kommen wir hier raus? Okay. Wir müssen durch den Gang. Deckung. Ich weiß nicht, wie viele es sind. Ja, natürlich, is eh klar. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße. Es war jetzt trotzdem net schlecht, einmal ein bissel Mun zum finden, weil mit vier Schuss oder fünf Schuss. Molly it is, ich glaub, ich hab keinen mehr. Aber ich kann noch einen herstellen. Ja gut, immerhin. Einen Molly hab ich noch. Haltet die Stellung! Oh, Scheiße. Schnappt sie! Oh, der hat Schuss, das is gut. Macht keinen Unterschied. Da han ja nur zwo. Da hat der einen Helm auf? Tatsächlich, der hat einen Helm auf. Wo bist du, verdammt nochmal? Warte mal, ich muss doch irgendwie mal. Ja, das war halt. Während ich im Menü bin. Wie hat man das nochmal? Wie hat man denn das nochmal hergenommen? Ah! Ja, okay. Gleich schaut's ein bissel besser aus. Hauptsach, die ganzen Militärseppen kommen net als Zombies zurück. Das möcht ich hoffen, dass die net als Zombies zurückkommen, sonst haben wir ein massives Problem. Ist er da? Hier drüben ist auch nicht. Wait a minute. Mir kann man doch die jetzt eigentlich baiten, oder? Na, net mit dem, mit der Flaschen. Da gehst her. Er muss es sein. Ja, ich hab's gehört. Augen offen halten. Ja, die Luft ist rein. Verstanden. Also. Die han da immer noch zu dritt. Versteh die Frage net. Warte mal, aber da kann ich doch jetzt eigentlich, Wo bist du, verdammt? Kann ich doch jetzt eigentlich rundum sneaken, oder? Ist er da? Hier ist er nicht. Joel, da ist der Ausgang. Hey, er ist hier drüben! Mei, was muss denn sie jetzt Botzen aufreißen? Weil das Kind is auch so stark brunzig, dass es aus is. Brauche Deckung, ich gehe ran. Okay, ich bin bei der Fichterli, mir setzen mer's im Wald aus. Mir haben ohne sie besser dran. Alter, is das eine lange Nachladezeit. Bist du bescheuert? Los, Tempo! Okay! Los, in Schach halten! Ich sehe ihn nicht. Jetzt hab ich dich, Arschloch! Tu dein Kopf in die und die hat's. Der Moment, wenn du nicht einmal durch einen Pappardeckel durchschießen kannst. Ellie, ganz ehrlich, du machst di grad net wirklich beliebter, ja? Du machst di grad net wirklich beliebter. Wenn die ihr dumme Fotzen gehalten hätt, dann hätt ich mich da aussnieken können. Na, sie muss ihr Pappen aufreißen, 3 Meter vor der Tür. Kinder, Kinder, Kinder. Aber gut, haben wir ja noch gewissermaßen halbwegs gut hingekriegt. Ja. Ich mein, ändert zwar nix an der Tatsache, dass wir schusstechnisch immer weiter mehr auf dem Zahnfleisch dahinkriechen, aber was soll's. Wir werden schon irgendwann einmal wieder einen finden. Hoff ich jetzt zumindest. Da ist zumindest einmal ein guter PC, den kannst verkaufen, hab ich gehört. Ah, da haben wir noch einen Müsli-Riegel, den nehmen wir natürlich auch gern mit. Aber so gerne Müsli-Riegel is, ich brauch Schuss. Schuss is the way to go, Freunde der Sonne. Mit Schuss überleben wir. Kann ich einem Polizisten schlecht einen Müsli-Riegel auf den Bimbus werfen. Werd net sonderlich beeindrucken. Ja, zumindest am Revolver wieder acht Schuss, ja, das passt schon. Besser als nix. Zwei, drei Tag ziehen lassen bewirkt Wunder auf mich, aber er stoa hart wird, oder? Hab gehört, da kannst Kugeln abwehren damit. Aha. Natürlich oben in die U-Bahn, weil wo denn auch sonst hin in der Zombie-Apokalypse? Die beste Idee, wenn's mich fragst. Gleich nach dem Keller. Doch, ich hab vor ein paar Tagen einen gefunden, der ist mehrere Dekaden alt mit dem. Ja, okay, in Zukunft Müsli-Riegel einfach einmal hinlegen, 2 Tage in derselben Position ausharren und dann gib ihm. Ich nehm jetzt einfach Füß in die Hand, weil ich mal davon ausgehe, dass man gegen die nicht schießen soll. Da drüben ist ein Soldat. Stellung halten und auf Verstärkung warten. Verstanden. Stellung halten. Wie kannst du das verdammte Zeug einatmen? Ich hab dich nicht angelogen. Hast du sie? Nein, alles leer. Ich hab nichts gesehen. Du, wenn's... Wir sollten sie finden und abhauen, bevor Klicker kommen. Ich schwör's dir bei Gott, du, wenn's jetzt nochmal dei dumme Fotzen aufmachst, dann schieß ich dir den Kopf ein. Ich sag dir's, wie's is. Dann werd ich zum Knossi, das garantier ich dir. Das war eng. Sie sind nicht hier. Ja, weil sie auch zwei Blindgänger hat, deswegen. Achso, der geht ja da die ganze Zeit weiter, okay. Müsli-Riegel to your face. Freunde, ich möcht den ja nur ungern im Dunkeln sitzen lassen, aber das, glaub ich, is aktuell grad das Gscheiter. Hey, ich Uns fällt schon was ein. Ah, du kannst also doch schwimmen. So, okay, da müssen wir nicht raus. Moment. Wait. Is aa super, genau in dere Letten do umananner zum Planschen. Also, mir müssen da hinten durch, ey. Okay, Moment, dann bin ich da falsch. Und jetzt? Der versperrt mir jetzt da an Weg, dass ich da nimmer durchkomm, oder was? Tauchen kann man da nicht, oder? Okay, man kann tauchen. Die Frage is, wie kommt sie dann jetzt da um? Ellie? Mir geht's gut. Hä, wie is denn sie da jetzt umgekommen? Du kannst nicht schwimmen, oder? Das Saufen können in der Regel alle, ja, das stimmt. Ja, super schön, Freistilschwimmen. Warum nicht in der Zombie-Apokalypse? Ja, man muss sich ja sportlich fit halten, hab ich gehört. Ja, sie geht noch. Wart einmal, kann ich da drüben auch drauf? Weil da hinten geht's eine. Vielleicht gibt's da noch Loot. Muss ich mal luren. Ah, da is a Latern, da schau her. Eine Leiter. Vielleicht geht es damit. Müssen wir mal schauen, wie wir da hinkommen. Jetzt pass auf. Das muss ja irgendwie gehen. Ah, da schau her. Die gute Europaletten, die war in Spider-Man schon gut. Ach so, ich versteh die Frage schon. Da müssen wir jetzt sie auf die Europaletten sitzen und dann müssen wir sie da umschieben, oder was? Steig drauf. Wirklich? Ellie. Okay, okay. Vorsichtig. Ich hab dich. Die tät doch normalerweise untergehen, oder nicht? Fonsi, hab ich die. Sehr gut. Du mal unser Pooltreppen eine und ich schau dabei da hinten noch, was da Sache is. Okay, da gibt's nix mehr. Alles klar. Hopp. Dein Kontakt ist ein Typ namens Frank. Er ist der Typ von draußen, mit dem ich Handel getrieben habe. Er will in die Quarantänezone, schätze ich mal, heißt es, Boston. Triff ihn am Ausgang der U-Bahn-Haltestelle Park Street, neben dem Rathaus. Anbei sein Visum und seine Quarantänezone-Papiere. Wie gefällt dir die Arbeit? Sei vorsichtig da unten, einige Leute berichten von Clickern und Stalkern in dem Gebiet. Wo zum Henker ist der Kerl? Ich warte hier schon seit 2 Stunden und schwitze. Ich glaube, da im Schatten bewegt sich etwas. Mir ist, als würde mich jede Sekunde ein Stalker anspringen. Ich gebe ihm noch eine Viertelstunde, dann gehe ich zurück. Ja. Stalker han uncool, Freunde der Sonne. Ja, hätt er vielleicht sagen können, dass da noch was gegeben hätt. Sehr gut. Ah, spinnt der, das is nur so verdächtig, dass da noch was drinnen liegt. Aber da scheinbar net. Da is uns jemand zuvorgekommen. Okay, nicht wie raus hier. Ja, das geht aber net ohne Widerstand, das kannst vergessen, da kommt schon noch der ein oder andere Zombie. Oder aa net. Zumindest. Auftriebskraft von, ja. Lass ma so stehen, wisst ihr. Hey, also, wegen Tess. Ich weiß nicht mal, was. Okay, ich sag dir mal, wie's abläuft. Erwähne nie wieder Tess. Niemals. Es ist besser, wir behalten unsere Geschichten für uns. Zweitens, erzähl niemandem von deinem Zustand. Man wird dich für verrückt halten oder töten. Und drittens, du tust, was ich sage, wenn ich es sage. Alles klar? Klar. Wiederhol es. Was du sagst, zählt. Gut. Da ist eine Stadt. Ein paar Meilen nördlich. Ein Typ dort schuldet mir was. Kann sein, dass er ein Auto für uns hat. Okay. Los, gehen wir. Kannst du das Spiel bitte ein bissel lauter machen? Ja, kann ich. Na bitte. Ja, hier lang wird's schneller gehen. Wow. Was? Nichts. Ich hab nur sowas noch nie gesehen. Deshalb. Etwa im Wald? Ja. Im Wald war ich noch nie. Ist ziemlich cool. Ja, und jetzt, Freunde der Sonne, jetzt kommt. Warum bringst du mich nicht zurück zu Marlene? Wenn sie das schaffen könnte, hätte sie dich behalten. Na, vielleicht geht's ihr besser. Kleine, ich will dich nicht aufregen, aber ihre Überlebenschancen waren nicht gerade hoch. Sie ist viel stärker, als du glaubst. Es ist egal. Denn ich glaube kaum, dass einer von uns lebend bei ihr ankommen würde. Glaub mir, mir wäre es anders auch lieber. Sei habe die Ehre. Jetzt bist du auch wirklich da, schön. Kann man sie da schießen? Ich will jetzt meine beschränkte Munition nicht verschwenden, um es auszuprobieren, aber ich glaube nicht. Aber was ich eigentlich sagen wollt, bei solche Gegenden wie jetzt hier, so Waldgegend und so weiter und so fort, da kommt tatsächlich die Next Gen mehr oder weniger ein bissel besser zu tragen. Ja, also so eine Stadt, das bringt man meistens relativ simpel hin, weil das relativ wenig Textur hat. Aber so Wälder, so wo wir uns jetzt aufhalten, da trennt sich meistens die Spreu vom Weizen. Ja. Da kann Next Gen wirklich einmal ein wenig zeigen, was sie kann. Birgit, ich hab jetzt einen Sound auf 100 auf der Tonspur. Ich hoffe, es ist besser geworden. Mehr geht halt jetzt leider nicht. Ja. Du kannst zwar mal, weil es hört sich jetzt vielleicht wirklich brutal dämlich an, was ich jetzt sag, und das meine ich absolut nicht bös oder herabwertend oder sonst was, aber ich sag das nur, weil's mir schon mal so gegangen ist. Ich hab mich auch einmal, ich hab einmal einen Streamer verfolgt und denk mir, was ist denn der so leise? Das gibt's da eigentlich gar nicht. Dabei hab ich meinen Lautstärkepegel vom Browser, von Twitch nicht voll aufgedreht. Ja. Schau vielleicht da mal nach, weil von den Soundeinstellungen bin ich halt jetzt auf Maximum. Ja, also mehr laut geht tatsächlich jetzt nimmer. So, da gibt's jetzt wieder mehrere Wege, oder wie sag ich das? Oh, ja, Frau, schnell! Kleiner. Mhm, wir müssen da hinten in den Kanal rein, seh ich schon. Oh, da liegt der Sechster Stock, deswegen. Oh, ab die gute Schaufel. Ja, die nehmen wir mit. Wir sind am TV, da geht's nicht. Okay. Dann wahlweise einfach en TV aufdrehen, bis er die Buchsen zerreißt. Ich hab die auf 5 % Lautstärke, alles gut, siehst du das da? Liegt bei dem Kanal da auch noch irgendetwas? Net, schade. Molly kann ich net herstellen, geht mir jetzt der Alkohol ab. Aber so ein Messer stellen wir uns her. Wobei gut, wenn wir so was haben. Mag ich durch den abgeschlossenen Zaun durch? Kann ich wahrscheinlich net einmal, weil wir da Bolzenschneider brauchen, oder? Denken wir schon. Oh, Mist. Klettern wir rauf? Nein, da oben ist ein Stacheldraht. Wir müssen irgendwie drum herum. Wow, da. Was, wow, da? Fireflies. Ich meine, echte Glühwürmchen. Ja, das sehe ich. Ach so, jetzt wollt ich grad sagen. Sorry, ich musste das einfach tun. Ja, da schaut's jetzt ausnahmsweise mal wirklich halbwegs einladend aus, ja? Halbwegs. Zwar jetzt auch net unbedingt, mehr zwar jetzt auch net unbedingt tauschen. Wie wär's damit? Was? Ich mag die trotzdem noch net. So, jetzt müssen wir irgendeine Lücke überbrücken. Die Frage ist, wo ist die Lücke? Die kannst jetzt da anlehnen, ja, okay. Hä? Wart, du das da mal hin. Muss ich immer mal da mal umschauen, wo ich das Brettel überhaupt hin tun muss. Und wenn wir einfach ein Katapult machen? Ach, da kann man aufsteigen, du schau her. Was haben wir da? Verbesserte Nahkampfwaffen töten Gegner mit einem Treffer, aber die Verbesserung ist nur begrenzt haltbar. Merke, Spitzhacke vor Holzlatten. Im Zweifel dreimal an Schädel onihauen, ja. Wenn's ein Zombie-Sepp is, eher achtmal. Na also. So, ich darf jetzt ausnahmsweise mal vorgehen. Bist du das, Bill? Wo trefft ihr euch denn sonst immer? Na? Das kommt drauf an. Du warst noch nie hier, oder? Ich weiß, dass er hier lebt, aber nein, ich war noch nie selbst hier. Und der Rauch, das soll er sein? Das wäre gut für uns. Wow, dann sehen wir mal nach. Okay, komm. Gut, erst haben wir ins Rathaus müssen, jetzt müssen wir in die Kirche. Weiß ich nicht, ob das jetzt eine gute Idee ist. Ja, das hat vorher schon nicht gut funktioniert, warum soll's auch jetzt funktionieren? Ja? Geh jetzt einmal schwer davon aus, dass da der eine oder andere Zombie-Eumel wieder sich uns in den Weg stellen wird. Ja? Oder wahlweise das Militär. Oder beides. Eher beides. Hier lang. Sei vorsichtig, nicht, dass du fällst. Ich hör ihn schon grunzen. Ich hör en schon grunzen, den Idioten. Was ist das? Es is doch a Fackel. Da war er mir jetzt an deiner Stell net so sicher. Wenn des a Fackel is, dann kriegt irgendwer en Sub von mir gegiftet. Okay, es gibt halt fucking nirgendswo irgendeinen Schuss oder sonst irgendwas. Lass jetzt da bitte einfach kein Zombie drin sein. Können wir uns auf das einigen? Und lass da einfach ein wenig einen Schuss sein. Oh, das is ein Klebebandel, das is ja immerhin schon mal etwas. Und ein Schau haben wir auch da. Ja, das nimm ich auch. Ja, da kannst du auch mal instant so einen Idioten ausschalten. Alles okay? Ich versuche, pfeifen zu lernen. Du kannst nicht pfeifen. Klingt das wie Pfeifen? Oh, Schuss, sehr gut. Punkt 1, du brauchst Pfeifen net lernen, weil du bist a Pfeife. Punkt 2, wer pfeift, hat generell zu viel Luft im Kopf, wenn's mich fragst. Und grad auf die passt es ziemlich gut. Oh, da haben wir Schramm. Da is zwar nur jeweils eine drin, aber es is besser als wie nix. Ah, da schau her, Pistolenschus, das nehmen wir mit. Sag, du bist zu blöd. Ja, mehr Schramm, sehr gut. Tabletterl, sehr gut. Mehr Tabletten han mehr gut. Grad in der Zombie-Apokalypse musst du mal mit Tabletten wegdun können, ohne dass du ein schlechtes Gewissen haben musst. So, jetzt schauen wir uns erst einmal den Schuppen da draußen um, weil ich glaub, dass wir da in der Bude da weiter müssen. Oh Mist, bleib zurück. Gut, somit bin ich kein Sub schaff, weil das offensichtlich kein Fackel net is. Aber warum steht die da so lonesome da drinnen? Das versteh ich noch net so ganz. Da hinten gibt's auf alle Fälle irgendetwas. Ich will jetzt aber, Moment einmal, kann man die? Ich probier jetzt einmal was, ja. Das kann jetzt massiv in die Hosen gehen, es kann uns aber auch was helfen. Die is allein. Die is doch net allein, okay. Ja, genau, geh du, gandel du da mal runter, das is gut. Okay, die sind insgesamt zu zweit, oder was? Ja, was gibt's jetzt da nix, oder was? Das is ja net umsonst da. Ja, mein Gott, die sollen da unten spazieren gehen von mir aus, wenn sie a Freud macht. Ach so, das is die Bude, wo ma grad, okay, wir müssen da unten lang. Alter, meine Ohren! Die soll ma ja kein Leine machen. Ja, das is ein Zirkelstor, Birgit. Das hört sich an, wie wenn einer speien müsst, das aber nix mehr kommt. Das heißt, wenn net mehr Gallenflüssigkeit kommt, wenn du verstehst, was ich mein. Aber wir haben uns durchgesneakt, ja? Da haben wir jetzt net unbedingt Ressourcen verschwenden müssen. Das is gut für uns. Oh. Oh, da haben wir, was haben wir da? Da haben wir noch weitere Flaschen, das is gut. Aber wo müssen wir weiter, is die Frage. Alter, hör auf, ich hab grad gegessen. Ja, Seid is heftig gsi. Hä? Wo müssen wir jetzt hin? 1:0 für die Seid, der war net schlecht. Ja, okay, aber die Frage is, wo müssen wir hin? Jetzt muss ma mal da rum umschauen, das hilft jetzt nix. Müssen wir mal schauen, wo wir da hin müssen. Kriegst en Scheiß ins Gesicht. Ja, toll. Schön, danke dafür. Lass lieber den Zombie en Scheiß ins Gesicht. Der hat wenigstens was davon, der riecht net. Oh, was haben wir da? Ja, das hab ich überlesen. Erinnerung, mehr Pillen sammeln. Ich muss mehr Munition beschaffen. Mir bleiben nur 3 Wochen bis zur nächsten Lieferung für Tess. Mehr Pillen, mehr gut. Sag ich ja. Aber wo müssen wir denn mir jetzt hin? Da oben? Ah, da geht's auch noch einer, da schau her. Da haben sie uns jetzt gesehen, ja toll. Jetzt sind sie wenigstens hin. Oh, Mist. Ist von der anderen Seite verriegelt. Hier, hilf mir hoch. Aha. Nein, das kommt gar nicht in Frage. Na, ich heb dich nicht hoch. Wie sollen wir das sonst aufkriegen? Gut. Stell den Fuß drauf. Mach es nur auf, sonst nichts. Geht klar. Vorsicht. Okay. Ja, super toll. Okay. Tada. Hast du wenigstens was dabei? Meine Fresse. Danke. Also die Nachladegeschwindigkeit von der Buffen, die is schon sehr, sehr grenzwertig, gell? Die is eigentlich schon über der Grenz, so lang wie das dauert. Ach du Scheiße. Jetzt hab ich grad so richtig Walking Dead Vibes. Ich hab zwar grad die ersten drei Staffeln gesehen, aber trotzdem. Also, dein Kumpel hat ein Auto für uns. Und was dann? Ja. Da müssen wir uns jetzt umschauen, das hilft net. Tommy. Marlene meinte, er ist dein Bruder? Wichtiger ist, dass er mal ein Firefly war. Er weiß, wo du hin musst. Ah, okay. Er lebt weit weg von hier. Deshalb brauchen wir das Auto. Aha, schau, Klebebandel, Lappen, sehr gut. Rex is da immer, immer umschauen. Hey, haben wir da Kraut oder was? Aha, Kraut haben jetzt bekanntermaßen Pillen. Sehr gut. Ja, dann, das nehmen wir dankend mit, tät ich sagen. Hey, da! Zwerge. Ja, das sind Zwerge. Mann, ich hatte ein Bilderbuch mit Zwergen. Ich fand sie immer so richtig niedlich. Du bist selber Zwerg. Aber Feen nicht. Die machen mir Angst. Also die Weiberleit, die so, da denen net unter die Latten am Zaun, wenn du mich fragst. Mit der hat so irgendetwas. Sei wollt bloß zeigen, was Zombies sind. Ein riesiger Scheiß. Scheiße. Okay, sonst gibt's jetzt da dabei nix, oder was? Können wir in die Bude da rein? Da haben wir rausgekommen. Aber in die Bude da können wir net rein, oder? Da war ein Tier, ja gut, das ist mit Efeu zugewachsen, das wird wahrscheinlich net funktionieren. Ja gut, wir haben aber immerhin ein bissel an Loot gekriegt, das ist ja schon mal was. Da hinten steht ein Tier offen zu einem Haus, da werden wir jetzt einmal reinschauen, weil schaut's, wir müssen ja Richtung da hinten, ja, wir haben ja jetzt Zeit. Wir müssen jetzt schauen, dass wir unsere Ressourcen wieder ein bissel auf Vordermann bringen. Oh, da geht's hinten durch. Hab ich sofort gesehen. Aha. Ich glaab, dass sich das für uns lohnen kann, wenn wir uns da ein wenig umschauen. Das Cupboard da interessiert auch keinen Menschen mehr. Okay, da können wir dann da außer. Passt. Auf dem Tisch lag was? Wo? Wo? Was für ein Tisch? Tisch wo? Tisch? Tisch, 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 Tisch. Wo ist der Tisch? Ah, da, der Tisch. Mrs. Birgit, sehr gut aufpasst. Sehr gut aufpasst. Vielen Dank. Hast du wieder net gscheit gelootet? Schande über mein Haupt. Hab ich net gsehn, Freunde, das war getarnt. Das hab ich eben net gsehn. Tut mir leid. Schande über mein Haupt. Wie kann ich nur? Ah, da, Fetzerl. Fetzerl nehmen wir mit. Wow, sieh mal da. Was, wo? Ja, der is hie. Oh, schau, sehr gut. Sehr, sehr gut. Nehmen wir. Setsch, da gab's ein Bier, aber was haben wir denn da überhaupt? Gibt's denn da überhaupt? Olei, irgendwas? Ein Rustin? Ein Hartstein? Ein Monkey, wenn ich's richtig lese, und das kann ich net so ganz identifizieren, was das da sein soll. Margate? Keine Ahnung. Schad. Ich nehm mir einen alkoholfreier Cuba Libre. Es ist eigentlich ein Zungenbrecher, müsst das sein. Ich weiß nicht, ob's dir bewusst ist. Alkoholfreier Cuba Libre. Blablabla. Weißt das schon. Kannst du mit der Großen in den Automaten schießen? Also zur Sicherheit. Probieren wir's lieber nicht aus. So, weiter looten müssen wir, ja. Bissl ebbs haben wir. Da, schau, da können wir schon wieder ein Messerl herstellen. Das ist ja schon mal was. So, wir müssen halt noch Alkohol finden, ja. Alkohol war halt an der Stelle jetzt gar nicht einmal so unrelevant für uns, ja. Der war halt wichtig, dass wir uns OP-Mollys machen könnten, ja. Oh, da ist ein Safe. Oh, leck. Ist das der Safe, den wo wir da vorher braucht hätten? 43, 78, 6, kann das sein? Hat sich das zufällig irgendwer gemerkt? Befehl zur Evakuierung. Evakuieren wohin? Wart einmal. Was denkst du? Ich glaub nicht, dass das der. Quarantänezone. Ich glaub nicht, dass das der. Manche Städte wurden gewarnt, bevor die Infektion kam. Dass das der Code von vorher war. Die meisten nicht. Mann, das ist hart. Man muss sein ganzes Zeug zurücklassen. Der Rest war härter. Das, glaub ich, ist nicht der Zahlencode, den wo wir vorher gefunden haben. Das ist ein anderer. Den muss man da mit Sicherheit noch. Den muss man mit Sicherheit, den Hinweis, den findest du mit Sicherheit jetzt noch irgendwo. Da bin ich mir eigentlich fast, fast, fast sicher, dass das so sein muss. Weil dafür ist die Strecke zu lang, das kannst du niemals merken. Da findet man mit Sicherheit noch irgendeine Bude, wo man reingehen könnten, wo dann der Hinweis ist für den Safe. Auf dem Beutel steht ein Datum. Schwindel? Tatsächlich. 10.17.13. Lucky, wenn das das ist, dann Respekt. Das hätt ich jetzt gar nicht gesehen, das Datum. Dann probieren wir jetzt einfach aus. Mehr wie schief geht es auch nicht. 10, 17. Na, das ist nicht, oder? Na, das ist nicht. 10, 17, 13 ist nicht. Das findt ma garantiert noch da irgendwo. Der Hinweis is da irgendwo, hundertprozentig. Müssen ma die Augen mal offen halten. Das werd ma schon rausfinden. Auf dem, is da a Häusl, wo ma rein kann? Nein, da noch net, okay. You will be shot, okay. Lincoln High School. Können ma aa net gradwegs da durchlaufen? Ja, das ist Bills Handschrift. Lebt sonst noch jemand in dieser Stadt? Soweit ich weiß, ist er allein. Aha, da steht schon. Bob, ich verlasse die Stadt nicht ohne den Safe. Hilf Brad, ihn in den Truck zu laden. Falls du ihn öffnen musst, die Kombination ist 5-17-21. Okay. So, ja, das muss irgendwo da sein, weil das gibt's net, weil der Safe, von dem vorher die Rede war, das war in dem Haus. Da war in dem Haus, wo die ersten Klickviecher da gewesen han. Da hätt ma den Safe irgendwo finden können, aber das war mir zu heiß. Ich bin also ein Depp, jetzt hab ich den Safe, jetzt hab ich den Code vergessen. 5-17-21, mein ich, oder? Aber jetzt, wart, wir haben Notizen bei uns. Abgesehen davon. 5-17-21, okay. So, aa noch irgendetwas drauf? Net, okay, aber da hinten geht's dann, da geht's dann wahrscheinlich weiter, alles klar. Schauen wir mal, hoffentlich is da was Gutes drin für uns. Moon vor allem, Moon war richtig gut. 5. 17. 21. Oh, da schau her. Einige Schrauben, drei Querschuss und fünf Pillen. Ja, okay, nehmen wir. Passt, perfekt. Nice. Sagt's. Ah, da geht's aa noch in en Lohn einer. Da hinten geht's dann weiter, höchstwahrscheinlich. An Rotzen unterwegs. Oh, das is a Schallplattenladen. Haben die guten Metal, is die Frage. Oder haben wir Alkohol? Da kann man jetzt en Molly herstellen, oder? Nice. Gut, so ein Medikit hätt uns jetzt wahrscheinlich aa net geschadt, wenn wir uns das, den bauen wir beim nächsten Mal zusammen. Oh, da haben wir Schuss. Okay. Ich genieß jetzt tatsächlich grad ein bissel, dass es einmal ein wenig ruhiger zugeht, grad damit wir uns einfach mal ein wenig in Ruhe umschauen können. Das is tatsächlich jetzt einmal wirklich a geile Geschicht. Guten Metal, nein, wir haben leider nur Oh Mann! Oh, krass. Was war denn das? Das nennen sie Falle. Eine von Bills Fallen. Dein Freund ist paranoid, oder? Na, das kannst du laut sagen. War das a C4? Wie ist er sonst so? Tja, er hat uns oft beim Schmuggeln geholfen. Er weiß, wo es was gibt. Der is, ja, der is. Auf der Suche nach ihm nicht draufgehen. Halt die Augen offen, dann passiert nichts. Der da hilft Nadel und Faden aa nimmer, wenn's mich fragst. Oh, da haben wir Alkohol. Perfekt. Warte mal, da stellen wir uns jetzt einmal. Oder aa net. Ich darf noch mal draufschießen. Ja, eigentlich, wenn ich net so Moon-beschränkt war, darf ich das jetzt tatsächlich sogar tun, ja, sie. Sicher is sicher, ja, definitiv. Aber ich seh schon, die Fallen han dann wahrscheinlich über den ganzen Bereich über mal verteilt und da, wo man dann, wenn das Ding net aufsteht, dann weiß ich's aa net. Aha, da is a Falle, siehst du das da? Da is schon wieder eine. Ja, renn du genau noch rein, hast schon recht. Ich mein, dass du net die Hellerkerzen im Geschäft bist, das haben wir mal alle schon gesprochen. Was hat der, Pfeile in der Brust oder was? Wow, Bill kann Bogen schießen? Vermutlich schon. Mir kriegen noch en Pfeilbogen, eh? Das war aa heftig. Immer diese Muni-Knappheit. Ja, ich versteh das aa net. Das is, gut, du musst halt bei mir berechnen, zwei Drittel von meinem Mun geht halt einmal komplett ins Nichts, ja? Ah, da is dicht. Okay, da kenne mer also net rein. Müssen mer dann wahrscheinlich von der annern Seit irgendwie hin. Da muss mer sich wahrscheinlich bucken und durchgehen. Tipp ich jetzt einfach mal. Komm her. Mit der hier kommen wir rüber. Nein, ich mag da jetzt net rum, bist du dumm? Hallo, ich muss das Haus noch irgendwie looten. Jetzt chill einmal. Also, es kann sein, dass ich jetzt draufgeh, es kann aber auch massiv gut. Den Draht? Berühr nicht, okay? Lass den Kopf unten, dann klappt das schon. Okay. Ja, du darfst auch gradaus durchlaufen, so is net. Ja, du musst noch einige positive Karma-Punkte sammeln, damit man die mal akzeptiert. Ja? Also, da kommt man da wieder raus, oder was? Warte mal, du musst aber dann in die Bude da noch irgendwie reinkommen, oder is das eh? Ach, das war der Laden, da wo man. Aha, das war der Schallplattenladen. Okay, alles klar, da waren wir schon drin. Da waren wir ja schon drin. Okay. Da hilft bloß der allseits bekannte Sicherheitsschuss. In die Eier. Ach so, da. Hä, wie jetzt? Ach, hä, wo muss man die jetzt aufstellen? Wenn net da, wo dann? Muss man da nochmal drüber gehen, oder? War komisch, wenn, ich wollt grad sagen, das war komisch, wenn net. Aha, da war schon mal irgendein Brain unterwegs und hat da schon mal vorsorglich die Holzlatten hingelegt. Oh, wir kriegen einen Pfeilbogen? Sieh mal an. Gib ihn doch mir. Ich kann ziemlich gut damit umgehen. Für Waffen bin weiterhin ich zuständig. Tja, wir hätten beide Waffen als Absicherung. Vergiss es. Du kannst net einmal das Mei halten, wenn's drauf ankommt. Ja, was möchtest du mit einem Bogen? Wahrscheinlich schießt dann mich selber noch einen Pfeil in den Arsch. Hey, wie jetzt? Wir können mit einem Bogen schießen? Für Sneaky Kills? Alter, das is ja geil. Lass ma aber erscht einmal das Jagdgewehr herfahren, ja, für alle Fälle. Ich glaub, dass der Bogen dazu ist, dass man Sneaky Kills macht, vor allem wenn wir Bullerei umschießen müssen. Die Luft ist rein, komm hoch. Okay. Die Luft ist hier so rein. Ja, ja. Sie kriegt doch safe noch etwas. Ich glaub auch fast. Ja. Weiß ich nicht, irgendwie eine Wasserpistole oder keine Ahnung, irgendwie sowas. Jetzt müssen wir das Bredel wieder nehmen und müssen. Nein, müssen wir nicht. Da müssen wir andersrum hinkommen. Aber wie? Da runterfallen lassen? Wahrscheinlich eher nicht. Das ist so. Umspringen? Wahrscheinlich eher nicht. Da hilft nur eins. Uso. Du hast verstanden, Birgit. Sehr gut. Ich werd doch da jetzt nicht springen müssen, das kannst du einem Blöden verzählen. Da auf? Auch nicht. Okay. Ah, was haben wir da? Kann man das schirmen? Ah, schlecht. Ja, sie schaut also komisch. Muss ich da jetzt umspringen? Geht nicht einmal. Das Bredel zweimal. Da ist ein Bredel? Ah, ja, das kann's auch. Auf das hab ich jetzt auch nicht gespielt. Ja, richtig. Wer hat den nicht verstanden? Das ist die andere Frage, ja. Da mich jetzt wundern. So. Merk schon, Bredel OP in dem Spiel. Ja, das hat ja nicht anders sein können, dass da noch was kommt. Gibt's irgendeinen Draht, wo du reinlaufen kannst? Sag's gleich, wie es ist. Scheinbar nicht. Alter, wir könnten uns aber da sneaky peaky an die onischleichen und könnten uns einfach mit dem Messer hops nehmen, weil. Warum Schuss vergolden? Das muss ja jetzt net sei an derer Stell. Aber vorsichtshalber, falls so ein, ja, lass mer's lieber so. Die hört sich an wie e Katz. Möchtst du mich verarschen? Halt bloß dei Schnauzen, ich schwör's dir. Wart einmal, mit dem. Die müssen mer net einmal umbringen. Da müssen mer auch unser Messer net verschwenden. Da grabbelt mer einfach auf, ey. What the fuck? Alter, du musst da echt ressourcenschonend denken teilweise. Es is net so wie in Resi, da wo du jeden Zombie gnadenlos über den Haufen ballern musst, dass du weiterkommst. Schuh des Manitou läuft übrigens Silvester um 20:45 Uhr auf Sat.1 oder Pro7. Möglich, möglich. Kommt meistens um die Silvesterzeit, tatsächlich. Es ist das Gleiche wie Kevin allein zu Hause an Weihnachten. Hab ich mir übrigens angeschaut, falls die Frage kommt. Können wir sie nicht unten lassen? Scheinbar nicht, ne? Das war eine Aussage, keine Frage. Wissen tu ich es nicht, aber es kann durchaus möglich sein. Oh. Da ist ein Draht. Da klopft schon wieder etwas so saublöd, das mag ich nicht. Can't help, go away. Nix da. So. Das ist wieder Ziel. Scheiß. Da haben zwei Drähte gespannt. Okay, da geht's also erstmal nicht durch. Hörst du das? Ja. In einem Lastwagen muss doch irgendwas liegen, oder? Wieder nicht. Zefix nochmal. Warum sollt ich denn jetzt die Tür aufmachen? Okay, was auch immer da drin ist, es ist weggelaufen. Ich trau dem Frieden aber nicht. Scheiße, willst du da reingehen? Mal sehen, was wir finden. Hallo! Du findest meine Leiche, wenn mich der Schlag getroffen hat. Das ist gut. Das wird schon. Okay, erst recht da einer. Hauptsache, da liegt eine Leiche von dir. Ist eigentlich schon bitter, dass wir so ganz, ganz bös auf der rumhacken, oder? Oh, leck, ich glaub, das ist was Größeres, wenn das so schnauft. Gut, dass da eine Mauer ist. Das waren Zirkelsteine, Lucke. Aber danke für den Hinweis. Auf dem Bett liegt auf alle Fälle ebbs. Kennt ihr das? Ihr wisst genau, dass irgendwas in diesem Haus ist. Ja? Du hörst das, du siehst das aber nicht, du weißt, dass es aber da ist. Stellt euch schon mal mental auf einen Jumpscare ein, da kommt bestimmt irgendetwas. Garantiert, wenn ich den Fetzen loot, dann springt mir irgendwas an. Wahrscheinlich liegt's unterm Bett drin. Halt doch du mal dein Fotz net! Ich tät der so gern eine Kugel versemmeln, ich sag's enk, wie's ist. Steh halt um da! Druck die ei in den Kleiderschrank und mach ihn zu und tu Bredel davor. Ich nagel die ei. Ich hab so gewusst, dass der auf uns zugerennt kommt. Mann! Ich hab mich zu Tode erschreckt! Ja, schad, dass du noch lebst. Sehen wir uns. Oh, leck. Griaß Gott midanonde, was is do los? Zombie-Apokalypse mit Jumpscares is da los. Herbert, habe die Ehre, merci für dein Resub im 13. Monat. Weiterhin willkommen in der Batzig und viel Spaß mit dem Mod. So, is fit bei dir, Chefkoch Express? Wie schaut's aus? Du, wenn's pressiert, ich rasier's ja. Ja, schau, dass du mal da hinfliegst. Flieg du mal nach Boston und verramm's einmal, bittschön. Rachel, Soldaten gehen von Tür zu Tür und zwingen die Leute, in Busse einzusteigen. Ein paar Häuser weiter sind Schreie zu hören. Die Zeit wird knapp. Ich habe angerufen und gewartet, aber ich kann nicht mehr warten. Ich habe unsere Sachen in ein paar Koffer gepackt. Ich warte in der Quarantänezone auf dich. Such nach mir. Bis bald. Ezra. Okay. Gut, den Koffer haben wir ja gelootet, den haben wir ja gefunden. Ob sie sich je gefunden haben? Woher soll ich das wissen? Ich find's jedenfalls schön. Okay, wart einmal, wir haben da wieder allerhand Zeug. Messer können wir jetzt nicht herstellen. Ja, okay. Oh, da können wir die Schubladen aufmachen, oder? Nein, doch nicht. Ja gut, unser Gesundheit is voll, deswegen Müsli-Riegel aushärten lassen, auf den Bimbus aufwerfen beim Zombie-Seppen. Ja, das funktioniert. Is Angel Dust approved. Und Cube Twister approved. Da einiknedeln! Gacki wird auch hart mit der Zeit, hab ich gehört. Wenn er nicht gerade im Wasser liegt. Ja. Haben wir dann da alles? Gut. Zauberhaft. Da waren wir. Passt. Lass uns von hier verschwinden. Okay. Irgendwie hab ich so das Gefühl, dass da jetzt auch Zombies umeinander rennen. Doch nicht. Okay. Preisfrage. Wie kommen wir durch das Tor durch? Ah, aha, indem wir da einen Zirkel einwerfen, oder was? Okay, zurück, zurück. Okay. Da werfen wir doch lieber auf den unteren hier, oder? Weil da oben is ja wurscht. Aha, da gehen sie. Die Dinger sind ja der Hammer. So kann man's auch machen. Ist der Price überhaupt da? Du, ich weiß es nicht. Möglich. Möglich, dass er da ist. Mein Gott. Okay, pass gut auf. Oh, da ist Schuss. Schuss nehmen wir natürlich gern mit. Sowieso klar. Is halt blöd, ich tät lieber einen Zombie einlaufen lassen. Lass mich raten, irgendwann entschärfen wir so eine Falle und dann kommt der Zombie ums Eck. Okay. Ich glaub, ich hab etwas knacksen gehört. Bleib in meiner Nähe. Oh, acht Schuss. Acht Schuss. Ist zwar gut für uns, heißt aber gewissermaßen, dass da gleich eskalieren wird. Ellie, komm schon, wir. Oh, Scheiße! Ich hab dich. Verdammt, Bill! Was ist passiert? Das ist noch eine von Bills Scheißfallen! Aha. Da, der Kühlschrank. Das ist das Gegengewicht. Okay. Ja. Ich kann jetzt quasi auch nix tun, okay. Mei, das wird aber mit Sicherheit mitgekriegt. Komm ich runter! Bin dabei! Ja, super toll. Scheiße, sie kommen! Bleib liegen oder ich schieß den Teier rein. Kümmer dich ums Seil! Ellie, wie weit bist du? Ich mach so schnell, wie ich kann. Oh, fuck. Ellie! Ich hab noch etwas Zeit. Alter, bis der nachlodt. Passt schon, sei. Viel Spaß beim Daten und bis morgen oder so. Ja, genau. Danke dir fürs Einerschauen. Einen schönen Abend wünsch ich dir. Mir machen eh nimmer allzu lang. Joel! Kümmer dich ums Seil! Ellie, wie weit bist du? Ich mach so schnell, wie ich kann. Hallo noch? Ellie! Ich brauch noch etwas Zeit! Alter, wie lang braucht denn die? Bin bereit, Ellie. Halt durch! Mei, du dummi Nasch, mach halt einmal zu, ha. Scheiße! Alles okay? Ja! Los, du schaffst es. Wo hängt denn die jetzt? Verdammt nochmal! Oh, komm schon! Oh, ich krieg's nicht durch! Beeil dich! Lass sie in Ruhe, du blödes Scheißvieh! Hey, komm her! Ja, das is aber a Zeit worn jetzt. Beweg deinen Arsch und steh auf! Oh, God of War Vibes. Okay. Oh, Scheiße. Ah, verdammt nochmal! Weg! Zurück! Wo lang? Okay, wir müssen durch. Komm, hier! Lauf, Ellie! Verdammt! Wo ist der Scheißschlüssel? Leute, hinter uns! Bill, na los! Los, rein mit euch! Schnell weiter, hier sind wir nicht sicher. Bill, sie kommen durch die Tür! Sonst kommen wir hier nicht raus. Ellie, zurück! Zurück! Ich mag dem sei Macheten haben. Okay, na los, wir sind fast. So, die kommen da jetzt eh nicht durch. Jetzt loot ich noch einmal schnell. Oh, Scheiße. Gott verdammt, sie kommen her! Na los! Sie kommen her! Weiter, hier lang, durch den Truck! Okay, ich darf nicht looten. Okay. Los, Ellie, schnell! Ich lauf ja, ich lauf ja! Mann, das war knapp. Danke für die Rettung und so. Ach, Ellie. Hey, was soll das? Joel! Bill! Was soll denn das? Bill! Dreh dich um und geh auf die Knie. Beruhig dich erst mal. Dreh dich um und geh auf die Knie. Jetzt mach schon. Jetzt Mach mal langsam. Scheiße! Wurdest du gebissen? Nein. Irgendein Ausschlag? Nein, verdammt, ich bin sauber. Wenn du auch nur zuckst. Verdammt noch mal! War's das? Ob's das war? Ihr kommt in mein Haus, löst alle Fallen aus. Ihr brecht mir beinahe den verdammten Arm. Und wer zum Teufel ist das? Und was macht sie hier? Es geht dich einen Scheißdreck an. Wir sind hier, weil du Joel was schuldest. Also mach sofort diese Dinge ab. Ich schulde Joel was. Soll das ein Scherz sein? Okay, machen wir's kurz. Ich brauch ein Auto. Oh, es ist ein Scherz. Joel braucht ein Auto. Tja, wenn ich eins hätte, das fährt, was nicht der Fall ist, warum sollte ich es gerade dir geben? Hä? Ja, klar, Joel, kein Thema. Nimm es doch. Nimm auch mein Essen, wenn du schon dabei bist. Na, so wie du aussiehst, hast du eh zu viel davon. Pass mal auf, du kleines... Nein, pass du auf! Du hast mehr Handschellen! Jetzt mal den Mund. Okay. Was immer ich dir angeblich schulde, so viel kann's nicht sein. Ehrlich gesagt, Bill, doch, kann es. Na, ist doch egal, weil ich keins habe, das fährt. Aber es gibt eins in der Stadt. Teile. Es gibt Teile in der Stadt. Das heißt, du könntest eins zusammenbauen. Okay. Wenn ich das mache, brauche ich Werkzeug dafür. Okay. Es ist auf der anderen Seite der Stadt. Du hilfst mir, es zu holen. Und vielleicht kann ich was zusammenschrauben, das fährt. Aber danach schulde ich dir nichts mehr. Ist mir recht. In ein paar Tagen sind wir so oder so tot. Gut. Kommt mit. Die ganze verdammte Stadt ist vermint. Bleibt schön dicht hinter mir. Echt verlockend. Schluss jetzt. Sin wir net alle, Bill? Ja. Vor allem nach Weihnachten. Okay. Was auch immer ihr braucht oder wollt, nehmt es euch einfach. Okay, danke. Ellie, sieh dich mal um. Vielleicht können wir was gebrauchen. Na klar doch. Ja. Freunde der Sonne. Ich dät sagen, perfekter Punkt für en Cut-off. Ja? Perfekter Punkt für en Cut-off. Schee beim Loot, schee in einer friedlichen Zone. Das ist jetzt scheinbar unser neuer Verbündeter anstelle von der Tess, ja, die ja leider hops genommen wurde, die sich geopfert hat für uns, was ich nicht erwartet hab, wobei mir jetzt mittlerweile nach der ganzen Action, die wir da jetzt grad haben, wirkt der Tod gar nicht einmal so schlimm. Ich mein, ist tragisch, ja. Ich hätt nicht gedacht, dass die stirbt. Das hat mich auf alle Fälle unerwartet abgeholt. Definitiv. Aber der wirkt irrelevant irgendwie so mäßig. Ne? Es ist so viel Atmosphäre und so viel Action oder beziehungsweise so viel Anspannung, was du da abkriegst von dem Spiel, dass das eigentlich relativ schnell wieder in der Versenkung verschwindet. So auf die Art. Ne? Aber es ist bisher, was wir jetzt so gesehen haben, die ersten zwei Streams, ist das Spiel schon sehr, sehr gut gemacht. Also, ich kann da jetzt echt aktuell keinen wirklichen negativen Punkt nicht finden. Das Einzige, was vielleicht ist, die Schusssequenzen, die han schon sehr actionlastig. Ja? Also, da musst schon wirklich zackig unterwegs sein, sag ich jetzt einmal. Also, es ist an Resi sehr, sehr ähnlich, aber die Schusssequenzen, also wenn du in Resi in einen Gegnerhaufen einrennst, kannst zu 90 Prozent noch irgendwas ausrichten. Da ist es tatsächlich nicht so. Also da, wenn du mal drei, vier Gegner auf einmal auf die aufmerksam machst, dann ist halt meistens Ende. Ja. Aber so an und für sich, es holt mich von der Story her gut ab, es fesselt mich ganz gut, es schaut von der Optik her wirklich gut aus. Kann ich jetzt so eigentlich nicht wirklich einen negativen Punkt feststellen. Die Ellie ist ein wenig nervig, grad noch, ja, wobei jetzt die letzten 2 Minuten, dere ihre Sprüche haben mir schon ein bissel besser zugesagt. Aber so halt unterwegs hat mich die Ellie tatsächlich noch nicht so wirklich gecatcht. Das kommt vielleicht noch. Ich weiß ja auch nicht, wie viel Storytime das Spiel bietet. Und im Endeffekt sind wir ja mit ihr, ja, erst am Anfang unserer Reise. Vielleicht diese Beziehung zwischen Joel und Ellie wird sich bestimmt noch derartig festigen, dass wir später die Ellie mit Sicherheit noch in unser Herz schließen werden. So grad aktuell, da ist noch Luft nach oben. Aber sonst, mein ich, ist das Spiel schon in Ordnung. Ja, was halt's denn ihr davon? Ich glaub, es ist schön zum Zuschauen. Ich glaub, es ist ein ganz anständiges Projekt, was wir uns da ausgesucht haben. Naja. So. Knicki Knacki. Nabbersacki. Beziehung. Ja, unser menschliche Beziehung, ne? Gefühlsmäßige, net gefühlsmäßig Beziehung so, ne? Mit in Klammern Liebe und so en Scheiß, sondern ich mein jetzt diese zwischenmenschliche Beziehung, ja? So Vater-Tochter-mäßig, ne? Es passt halt ins Bild, weil der Joel hat ja vor 16 Jahren, glaub ich, ist das her, hat er ja seine Tochter verloren, die ist ja erschossen worden oder angeschossen worden. Und das passt halt ideal ins Bild, weil er halt jetzt Ellie halt da mitzahn muss. So, ne? Aber ja. Schauen wir mal, wie das da weitergeht dann. Da werd ma dann nächste Woch irgendwann weitermachen, weil die Woch geht's am Freitag mit Tomb Raider weiter um 19:45 Uhr. Da machen wir en Abendstream, das haben wir auch relativ selten. In letzter Zeit tatsächlich ein bissel häufiger, muss ich sagen. Ist aber eigentlich nicht bei mir im Standardprogramm drin, dass ich an einem Freitagabend stream, weil ich da meistens Schicht hab oder selber anderweitig unterwegs bin. Aber Freitagabend um dreiviertel 8 spielen wir weiter mit Tomb Raider. Da geht's auch langsam Richtung Finale zu. Wahrscheinlich, ich weiß nicht, ob wir fertig werden, kann sein, aber Tomb Raider wird tatsächlich das Projekt sein, was als nächstes dann beendet wird. Ja? Genau. Ansonsten bleibt mir eigentlich nicht wirklich was zum Sagen. Soweit. Ne? Schauen wir mal, wer noch live ist. Die Lei macht am 24. Ah, der Dampfi ist live. Ja, dann gehen wir heute mal wieder zum Dampfi. Zum Dampfi haben wir schon lange nicht mehr gegangen. Da luren wir heute mal um. Der spielt Brutal Legend. Legend. Ja, ist ein bissel a Muse schadt keinem von uns. Genau. Leute, ich sag vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Schön, dass ihr wieder da wart. Hat mich gefreut. Heute war wieder einiges los. Das ist gut so. Das freut mich sehr. Schön, dass es euch taugt. Wir haben einen Raid-Command, den haut der Sigi gerade in den Chat, der ist einmal für Subs und für Non-Subs. Einfach das jeweilige, was ihr braucht, kopieren und dann beim Dampfi einfügen. Gerne auch noch auf den Following-Button drucken, wenn irgendein Neuer von euch da ist, der wo zum ersten Mal zuschaut oder vielleicht wieder zuschaut und sich wieder auf meinen Kanal verirrt oder wenn der gefällt, was ich da betreib. Gerne mal draufdrucken, kostet nix, tät mir schon helfen. Die Community darf gerne noch größer werden. Und ich hab noch einen Discord-Server, wer noch nicht drauf ist, Ausrufezeichen Discord an der Stelle. Da kannst auch gerne mal draufschauen. Kostet natürlich auch nix. Kriegst mit, wann ich live gehe, mit was für einem Spiel, was für Uhrzeit, was für Tag und so weiter und so fort. Schadt bestimmt auch nicht, wenn du da mal draufschaust. Gibt's allerhand Themen zum Schmatzen mit mir, mit den anderen und hin und her, weißt du eh, wie es ist. Gut, Freunde, dann wünsch ich euch einen schönen Abend, viel Spaß beim Dampfi. Wir sehen uns dann am Freitag auf die Nacht wieder zu Tomb Raider. Haut euch eine, merci für den ganzen Support heute, für die ganzen Resubs. Und ja, haut euch ein, pfiat euch, schönen Abend, viel Spaß beim Dampfi und bis Freitag.